weiß nicht, was das ist, ne? Sobald der Recent Event Kasten zuckt, weiß ich, der Timmy Boy hat reingeschissen, dann druck ich auf Start. Ja, brauch ich nimmer auf die Uhr schauen. Ist Gold wert. Ist Gold wert, ist das. Jetzt warten wir erst mal, bis ich selber hör. Solang ich mich nicht selber hör, tu ich überhaupt nix. Zuerst nix. So schaut's aus. Solang ich mich nicht selber hör. Jetzt hör ich mich selber. Ja, gut gegangen. Timmy Boy, grüß dich daheim. An den ganzen restlichen Saufer. Holle! Merkst du, wie die Begrüßung von Stream zu Stream immer unkenntlicher wird? Irgendwann heißt's einfach nur noch und dann sind wir fertig. Das weiß ja jeder, okay, er ist da. Meine Damen und Herren, habe die Ehre, ich bin's, der Birger, Montag, 20 Uhr. So schauen wir aus. So, grüßen wir den Haufen, damit nichts passiert. Es ist wirklich grenzdebil narrisch, wie dermaßen viele Namen das mittlerweile grün sind, Alter. Jetzt einmal. Habe die Ehre an den Ready Flow, den Gromic, den Jodelmax. Die Breite ist am Lucky, der Steffi. Wer keine F sein, ist, smasht es raus. An die Leuchtrauschkugel, an den Benny Huhr, an den Jodelmax, nochmal, weil er dazwischen nochmal steht, an den Bosel, an den Zamperl, an den Nevex, an den Björn Viking, an den Kurt Braun, an den Matthias, an den Riesemike, an den Sierbier, an den Zamperl, an den Bodwaschel, an den Bertel, an Bertman, muss ich sagen. Sonst weiß ich nicht, dass ich ihn mein. An den Creepy Gengar, an den Schmiede, an den Bazooka Joe, an die Hanuta, an den Iron Sky, nochmal an die Hanuta, an den Herzkini, an den Herrn Grünwald, an den Herrn Lorenz. Herr Lorenz, da fehlen zwei R, mindestens. An die Scarecrow, ans Erdnussbrot, den ganzen Rest ist Saufen, moin immer, was gegangen? Speckmeister, ich glaub, du bist schon wieder zu früh dran. Außerdem ist jetzt absolutes Donation-Verbot. Absolut, Herr ist, nein! Nein, nein! Herr Lorenz! Das ist ein Arschloch! Da fehlen auch drei R! Ehre, endlich mal wieder live da bin. Merci dir, Schluss damit sofort! Warum ist der Speckmeister nicht angezeigt worden? Er war 4 Sekunden vor dir dran. Versteh ich nicht. Zamperl! Was? Wo ist das halbe Jahr Hitzefix? Ja. Weil es ist Dezember. Eigentlich ist ja heut der erste Advent. Ich weiß schon, der war gestern, aber für mich ist er heut. Der 1. Dezember ist für mich der erste Advent. Zamperl, merci dir, Herr Moonfire, merci. Nein, So bin ich, du hob den Wachfreund op gut, überstanden. Sag mal, wie viel verdient man denn bei der Bundeswehr? Muss ich mir auch eine Russendrohne ins Gesicht fliegen lassen? Kalle, Kruzifix! Das muss ich retriggern, weil's nicht angezeigt worden ist, gescheit. Das mach ich nicht. Hauptmann Crash, Moonfire, merci für 16 Monate, Zamperl, merci für sechs. Herr Lorenz, merci für den Sechser, Timmy Boy, merci für den Euro. So, jetzt pass auf. Schluss. Absolutäre Ruhe, Sendepause ist jetzt. Schluss. Er hat das Video von gestern nicht gesehen. Wo ist er? Grüße aus dem LKW. Heute stehe ich bei Innsbruck. Innsbruck! Am Freitag war ich bei Karlsruhe. Ah, stimmt, am Freitag hast du auch schon einer geschaut, aber das ist nicht der zweite Kali. Hoffe ich zumindest. Nein, ist nicht der zweite. Schluss. So bin ich, du hob Merci dir, Schluss. Auf der Stelle, Alter. Hättest du freiwillig einen Pulli kaufen können. Ich hör's jetzt auf mit der Rumdonaterei, weil um Punkt 5 nach geh ich euch mit Werbung auf den Sack. Und das bis Weihnachten, ich sag's euch, wie's ist. Bis fucking Weihnachten! Ihr Spackos! Kali, merci dir. Herr Gerwin, schöne Grüße nach Innsbruck. Ich hoffe, es ist bequem in Ihrer Fahrerkabine. Oder ich kenne das nicht, da war ich noch nie drin. Ich hab bloß in Videos und so, seh ich, aber hinter die Seats kann man sich hinlegen. Weiß ich nicht, ob das gut ist. Muss gelangen. Timmy Boy, ich donate, wenn ich will, und wenn du es erlaubst, so weit geht's noch. Halt dei Fotzen. Du bist net mei Vodder, na, na, na. Du bist net mei Vodder, na, na. Du Vollidiot. Free Frankie, merci dir. Bugel, merci für 56 Monate. Leute, Dankeschön, Schluss jetzt. Der Agrartechnik-Fan sagt, ich kann bestätigen, ist gut. Okay. Ja, irgendwie muss gehen. Muss mal schauen. Ogmanik. Frohe Weihnachten oder Happy Chanukka. Wo ase net. Ja, weiß ich auch nicht. Ja, ja, nicht, kenn ich mich nicht aus. Hab heut noch nicht viermal in irgendeine Richtung gebett. Ich hab keine Ahnung, Alter. Merci dir. Piwi, merci für 2 Monate, Herr Monat, merci für 64 Monate, Kruzifix, jetzt hört's auf. Punkt 5 werden die scheiß Alerts ausgeschaltet. Punkt 5 nach, Entschuldigung. Mein Fehler. Hamona wird, merci für 64 Monate. 64 ist kacke. Muss ich bis Mai warten. Was ist im Mai? Oh, oh. Nice. Hamona wird, merci. Dere, kannst dei beim Gerald von Plötze bedanken. Der hat am Samstag gesagt, er hat an Gruß am Freitag da lassen, und da muaß fast a Gruaß zruck von dir. Hau eine ins Vieh und wenn de weg is. Wenn de weg is, sind Haustiere auch noch da. Also, hab ich das richtig verstanden? Vom Kasper, ein schöner Gruß an den Gerald von Plötze. Hab ich das richtig verstanden? Ich weiß es eh, mit Namen hab ich's net so. Kasperl, merci dir, Biermann, merci für 70 Monate, das ist wirklich narrisch. Nisse, merci für 10 Monate, das ist genauso narrisch. Kalli Kruzifix, Alter. Das war der zweite Kalli und gut verdient, wie. Des wor da zwoate Kalli, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen, sich vor Lachen auf dem Boden wälzen und guat verdiener wia. Hättst du zwei Pullis kaufen können. Was soll jetzt das? Das frag ich mich auch! Kalli, merci dir, bitte. Bitte rein, bitte. Please. Sonntag, merci für den Euro. Wie nennt man den Superhelden, der von Bett zu Bett springt? Batman. Oh, lecker. Der ist so stumpf dumm, dass er schon fast wieder gut ist. Timmy Boy, lass mich kurz überlegen. Nein! Toni, so, ich mach jetzt einfach aus, der hat sich behindert. Und Hoodie ist bestellt, Chef. So lassen wir das eingehen. Herr Lord Lorenz! Geht doch! Staudi! Nein, das ist überhaupt nicht der Staudi! Der Linzhepp, habe die Ehre, Birger, is fucking guten Stream, Gustl Dunkel. Oh, deine Donations werden immer kürzer, was ist los? Ich hab nix gesagt kleiner, kürzer. Merci dir. Staudi. Der Chef, worauf haut der Pirat am liebsten? Pirat am liebsten? Auf die Hashtag-Enter-Taste. PS. Merch is scho bestellt, blaues. Ja, ich weiß auch nicht, was ich dann, muss ich jetzt so zwei Merch-Motive machen, das nicht drauf jetzt. Ich weiß es auch nicht. So, jetzt ist 6 nach, Leute, Schnauze jetzt. Ein schönes Dankeschön an den Sebastian, merci für 35 Monate, Sebian, merci für 22 und der Chris mit 92, Alter. Boah, ja, was laber ich eigentlich? Das sind 92 Monate! Verzeih dir, was das eigentlich soll! 2026 dann hoffentlich mit einfacher Geschwindigkeit. Fridolin, merci dir, so, Schluss jetzt. Ja, das hat sich geistig behindert, ich mach jetzt die Scheiße aus da. So, hier, Widgets. Wo kann man da Alerts ausmachen? Mach die scheiß Alerts jetzt aus. So, weg, Schluss. Chris, merci dir. Schluss jetzt. Übrigens, die Artbooks werden die Woche verschickt. Han unterwegs. Quasi. Inklusive Duftbammerl. Soll ich ausrichten. Ihr halt's jetzt eure verdammte Schnauze. Alle, die gestern das scheiß Video nicht gesehen haben, und das waren offensichtlich einige, I proudly present to you das alljährliche Ritual wurde fortgeführt mit diesen Händen. Ich war stets bemüht. Meine Damen und Herren, der Jahresmerch ist da. Er ist wundervoll. Ich tät ihn euch gerne so zeigen, aber mein Greenscreen tut das ganze Grün aus dem Ding aus so. Scheiße, hab ich nicht nachgedacht. Memo an mich, nächstes Jahr mehr Blau. Ja, das beißt sich vielleicht auch mit Grün. Nächstes Jahr mehr Pink. Um den Pralinen-Squad zu unterstützen. So, notiert. Ich meine es ernst. Meine Damen und Herren, es ist Zeit, meinen Shop kaputt zu machen. Nicht aber bloß den von den anderen. Gehst du hier, kannst du Jahresmerch kaufen. Wer das Video von gestern nicht gesehen hat, da erzähl ich 17 Minuten lang, wie ich das da gemacht hab. Hab ich selber gezeichnet. War ich. Ich sag's freiweg, wie's ist. Jetzt, wo ich's einfach ein paar Wochen, wo ich, seitdem ich fertig bin, selber säg wieder und nicht jeden Tag anstarr, frag ich mich, wann ich das gemacht hab und wie ich's gemacht hab. Ich weiß es nicht. Ich kann nicht. Ich übe das nicht. Weiß ich nicht, weiß ich nicht. Und wie der Zukunftsbürger nächstes Jahr das regeln möchte, das weiß kein Mensch. Ich glaube, die Fahnenstange ist erreicht. Das ist aber nicht alles. Da sind sicher, wie ich zum Beispiel, haben mit Sicherheit ein paar Leute bei euch dabei, die sagen, es ist so bunt. Gibt's eine Schwarz-Weiß-Version? Die ist jetzt wahrscheinlich am Monitor ein bisschen schwierig zu erkennen. So hab ich auch im Video verzählt. Normalerweise haben wir bloß die weißen Outlines so rundrum. Und dann wird das einfach auf ein schwarzes T-Shirt oder ein schwarzes Poster gedruckt und so weiter. Hab ich probiert. Erkennst du gar nix. Weil's so dermaßen klar und futzlig und so viele Details drin sind, dass es absolut narrisch ist. Hab ich gedacht, was weiß ich, probier's, gib mir mal einen weißen Hintergrund hin, vielleicht erkennt man dann was. Ha! Easy. Gibt's wie immer. Kissen, T-Shirts, Hoodies, Pullis, hinten bedruckt, Zipper. Es gibt so, bei den Tassen war ich ein bisschen vorsichtig, weil das Motiv so unfassbar detailliert ist, das, wenn so klar gedruckt wird, wird schwierig zu erkennen, glaube ich. Manderl, Weiberl, alle, die's net so hundertprozentig genau wissen, groß und klar. Es san bloß aktuell, leider Gottes, anthrazitgraue T-Shirts in XXL ausverkauft. Dumm. Ich weiß net, wer gestern noch eins gekriegt hat. Ich glaub, gestern waren se noch net ausverkauft, jetzt san se fort. Is natürlich net alles, was wir, wir haben so viel schon. Wir haben Aufkleber, wir haben jeden Mist überall. Und ob's a Poster gibt, fragst du? Natürlich gibt's a Poster. Außerdem gibt's mittlerweile a Poster, die san eingerahmt. Is neu. Geil. Stark. Nice. Gibt's das Kissen auch mit Knädelhaar wie im Video? Das, du musst einfach, wenn du das ausbaggelst, musst du ein wenig, weißt schon, vielleicht riechst du dann ein bisschen an Knädel. Ich hab den Fehler gemacht, wie ich meine Samples gekriegt hab, dass ich der Birgerin das Kissen gezeigt hab und gesagt: „Da, schau!“ Und dann hab ich's auf die Couch gelegt. Und bei uns, kennst du die 3-Sekunden-Regel? Die gibt's bei uns net. Bei uns, wenn du bei uns in den Räumlichkeiten, egal ob am Boden liegst, auf der Couch liegst oder einfach nur existierst, dann bist du 2 Prozent Knädel. Automatisch. Und wenn du mit so einem pickerten Rollerl so über einen drüber fährst, auch wenn du nix siehst, du fährst einmal drüber, Rolle voll. Du bist so 2 Prozent Knädel, 0,5 Prozent, momentan bist 4 Prozent Emma, weil die verliert so viel Haar, dass du einen Vogel kriegst. Und so 1 bis 2 Prozent irgendwelche gemischten Katzenhaar. Ah, das ist schwierig zu identifizieren, die sind alle schwarz-weiß. Im Ernst jetzt, meine sehr verehrten Damen und Herren, vielen Dank an jeden, der sich da was aus dem Shop genehmigt. Es gibt aktuell noch versandkostenfrei bis Freitag, glaub ich. Die ganze Woche ist versandkostenfrei. Wenn du was brauchst, dann kaufst du's jetzt und lass deine Donation bleiben. Kruzifix! Ah! So. War das eine lautstark angenehme erste Werbeansage? In Zukunft machen wir das natürlich ein bissel kürzer. Kommt das bloß mir so vor? Auch schon während dem Zeichnen so, ich hab doch vor 2 Monaten erst gezeichnet. Dann hab ich mit der Steffi so geschrieben, auch, wie ich dann nach der Listen gefragt hab und so weiter. Absolutes Okta, Triple, Trillion F in den Chat hinein für die Steffi. Mir kommt's vor, als hätt ich der vor 2 Monaten geschrieben, schick mir mal die Liste, das gibt's ja nicht. So lang kann die Liste nicht sein, das gibt's nicht. Dankeschön. Meine Damen und Herren, es wird Zeit zum Spielen. Mach ich mich mal selber dazu und starte mal das verdammte Spiel. Ich glaub nicht, dass versandkostenfrei in die Schweiz geht. Oh, das weiß ich nicht. Das weiß ich. Der Manuel Baumgartner sagt, Mauspad war geil. Es gibt Mauspads. Aber es sind halt keine Pro-Gamer-Mauspads. Das muss ich jetzt sagen, mein Mauspad ist so 1,5 Meter lang. Solche gibt's natürlich nicht. Aber es gibt Mauspads. 32 oder 33 Seiten waren's wieder. Huch, jetzt hätt ich fast auch noch gestartet. Kann ich das noch starten? Ich glaub, ich hab schon deinstalliert. Meine Damen und Herren, vielen Dank an alle, die sich da was aus dem Shop genehmigen. Vielen, vielen Dank. Und natürlich ein Doppel-Merci, die sich schon was daraus genehmigt haben. Waren natürlich gestern auch schon wieder einige. Wird Versand dann beim Checkout abgezogen? Bei mir steht da noch 5,99. Da ist im Warenkorb so ein kleiner, oder mach's noch einfacher, auf der Startseite einfach geh vom Warenkorb zurück auf die Startseite. Das ist bei Spreadshirt ein bissel dumm gemacht, leider Gottes. Ist eine rote große Zeile dort, wo dort steht Free Shipping. Free Shipping, für alle, die des Englischen überhaupt nicht mächtig sind, heißt versandkostenfrei. Da ist ein kleiner Button, der heißt Einlösen. Da drückst du einmal drauf und dann kannst du einfach bestellen und dann müsste in der Kassenzusammenfassung beim Versand 0 dort stehen. Und wenn im Warenkorb immer noch Versandkosten dort stehen, da müsste auch nochmal so ein Button sein mit Einlösen. Was? Aber erst ab 99? Nein, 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 nein. Nein, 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 was? Wenn das der Fall ist. Nö. Nö. Wieso mein Header all of a sudden weg ist, das weiß auch kein Mensch nicht. Das weiß einfach kein Mensch nicht, das ist einfach mein Shop-Beutel oben weg. Ohne Scheiß, Spreadshirt, ich flipp aus mit dir. Also, wart, ich zeig's dir. Jetzt pass auf. Einlösen? Eingelöst. Mehr Infos? Kostenlose Standardlieferung für deine Bestellung. Gültig bis 8.12. Nix mit ab 99 Euro. Nicht bei mir im Shop. Ich weiß nicht, wo du bestellst, aber nein, ab 99 ist von Haus aus Free Shipping. Mit dem Code auch bei weniger. Danke, Sebian. So, hätt ma das geklärt! Spielen wir. Meine Damen und Herren, ich begrüße Sie herzlich zur Episode 3 und 4 von Dispatch. Dispatch is en Superheldenmanager, da fahren wir ein bissel rum und vielleicht sehen wir auch mal einen Penis. Ich hab aber die Filter han eigschalt. Freunde der Sonne, die Filter san eigschalt. YouTube mag mich momentan gar net. Kein einziger Stream is grün. Das Video von gestern is aa net grün. Das is übrigens fatal. Ich sag's jetzt einfach, es is fatal. Hast richtig schön zuschauen können, so nach 3 Stunden nach dem Upload, wie geht's von grün, zack, zu gelb, Views bleiben stehen, keine Bestellungen kommen mehr. Ja, Dankeschön, YouTube. Herzlichen Glückwunsch. Ja, gut. Tja. Spielen! Wo han wir stehen geblieben? In Episode 3. Achtung, ich lese vor. Wer will denn grüne Streams? Oh, gelbe mag ich aber aa net. Aslagon, merci dir. Kein Fatzo, merci für 44 Monate. Speckmeister, merci für 2 Monate von hinten, merci für den Euro, Fridolin, merci für den Euro. Und dann, glaub ich, hab ich alle. Jetzt pass auf. Speicherplatz 1, Episode 3, Fluktuation. Das Arbeitsverhältnis mit der Superhelden-Einsatzzentrale SDN ist frei widerruflich. Das bedeutet, dass das Arbeitsverhältnis jederzeit mit oder ohne Vorankündigung und mit oder ohne Angabe von Gründen beendet werden kann. SDN-Mitarbeiterhandbuch, Seite 6. Wird schon passen, da werden wir schon wieder einefinden. Keiner mag die Grünen, ja, für das haben sie aber die Fotzen immer noch ziemlich weit offen. Ich kenn wirklich viele Leute. Ich kenn wirklich verdammt viele Leute. Ich kenn keinen einzigen, der die Grünen wählt. Ich weiß nicht, was die da zum Suchen. Ich weiß nicht. Aber du, wenn wir Glück haben, dann zerreißt es sowieso die Woche. Wenn wir Glück haben, dann zerreißt sowieso alles, was gerade am Schmatzen ist und umeinander ist, dann zerreißt es. Und dann kann ich mich wieder mal daher sitzen und sagen: Ha! Hab's euch ja gesagt, ihr Trottel! Für Dinge, für die ich mich als Schwachsinn und was weiß ich was für ein Dreck anhören hab müssen. Ja, egal. Werden wir schon wieder zu politisch. Tut mir ein wenig ein Paulaner Spezi her. So. Ha, gar nichts drin. Spielen wir. Halt dei Maul, Birger, und spielen wir. Eventuell schaffst das mal, dass du der Streamer mit den meisten roten Streams bist. Na, rot is gar keiner. Jetzt dürfen wir wieder aufpassen. Um was ist gegangen? Der Shroud hat unseren Papa umgebracht, wir haben jetzt gekommen, unser Roboteranzug ist kaputt. Das einzige Grüne, was ich mag, das Graue. Das ist aber auch das Einzige, für was gut war. Aber wirklich das gnadenlos Einzige. Und selbst das ist noch beschissen gemacht. So ein Depp, so ein Depp. Oh, das, ja. Fuck you! Ah, nicht schon wieder ein Game Screen. Brother, your warranty already void. Kann man denn die da aus? Toss it around like that. No worries. I'm pretty strong. That's not what I'm saying. How you got this thing inside your apartment anyways? Oh, super heavy, the bugger. I disassembled it and took it in little pieces, which is what I thought you'd be doing. Ah, and how long that take you? Three or... No, it was 4 days. I get 20 minutes. It just feels like you could be a little gentler with it. It is, you know, my whole fucking life. Every time I walk in this place, I get sad. That not happen to you? No one ever tell you that? No one never come over. Ich bin arm. I'm poor, Royd. Is that what you want to hear? Does that make you feel good? Yeah, brah, you're not poor if you can keep this suit going. Like, where you sleep? Ja, in dem Gartenstuhl da hinten. Figuring that out. You're figuring that out, huh? Der Gartenstuhl nicht gelangt, aber ja, Even the beast got a bed. Ja, was This the type of apartment you see when the detective kicked the door in, you know? Shine the flashlight, serial killer shit. All right, I get it. Can we focus on... Where the Astro Pulse at? Lost in the blast while I was flying. No clue where it landed. I spent a couple weeks after it happened trying to track it down. It powered the whole suit. Yeah, it's the only piece of the suit my dad didn't have schematics for. Geil. Versteht zwar kein Wort, aber er redet cool. Ah, minor. We figure 'em out. We figure 'em out. What do you know about the Astro Pulse? Oh, ja, Untertitel, everybody know about the Pulse. It's actually two wicked pieces of tech, huh? First you get the Astro Pulse, this genius design energy cell. But inside 'em, you get the Stellar Core. Can I help? No, brother. You good. Nein, Bruder. Crazy is when you mix the control fusion reactions with the plasma containment. Oh, brother. You got a core one super crazy energized plasma state. Unreal stuffs. Like you caught one small star and chopped Ich wollt grad sagen, was labert denn der? Ich check gar nix. Trifft's? There are so many reasons why I didn't understand any of that. Versteh kein Wort. Astro Pulse super awesome, but we'll be all right. Puh. Ist das unser Roboteranzug? Maybe we go for lighter metals this time, huh? Der war doch letztes Mal nicht so türkis. Bild ich mir das ein? Ich glaub schon. I actually met your dad one time, long time ago. First time I come mainland. He catch me trying for steal stuff from Radio Shack. Then we talk tech stuff for like a whole hour. Then he would take me jail. That's how I ended up in the Phoenix program. That's longer than any conversation I ever had with him. Das ist traurig. Bummers. Guess when you're building Astropulses, there's not much time for talking to your son. Not so sure about that. I don't understand. You see, there's gearheads, then there's science nerds. One kind garage, the other kind lab, you know. Your father, one good gearhead. But I just can't see how he'll make something like the Pulse. He no science nerd. How would you know this from talking to him once? 'Cause I'm both. True. I'm the one gonna fix your suit. Darf man wieder Schellen austeilen? That one over there, that's your father's suit. We gonna make this one the Robert suit. This is incredible, Royd. I hope you like it, brudder. Kleine Wurst. Royd, I don't know what to say. Thank you. Thank you is what I need to say. This is unreal. We make the man mecha again. Der Anzug schaut doch genauso aus wie den, den wir grad einertragen haben, oder? Oder ist da was anderes dran? Ich check's net. Na! Jeder hat seinen Hund als Hintergrundbildl. Auf sich beruhen lassen. Pass auf, wo du hingehst, du Storbatzen! Hey! Watch where you're going. Golem wird sich das merken. I think he did that on purpose. Wie kann sich ein Golem was merken? Er ist aus Erde! Und das versteh ich auch nicht ganz. Man hat irgendwelche ultra krassen Hologramme und dann arbeitet man auf so einem PC da. Macht aber gar keinen, ja, das macht keinen Sinn. Na! Ach, der Waterboy schon wieder. Hey, Chase, I need a favor. Ein Hund im Büro? Wir haben unseren Hund daheim. It's not enough of a favor getting you this job working with those stupid ass pieces of... Oh, who's this, huh? Who's this little guy? His name's Beef, and he's the favor. Der alte Einstein ist der Beste. Mind keeping an eye out? I feel bad leaving him at home, but I don't want anything happening to him. Robert, I would literally let everyone here melt in eternal hell, including you, before anything happens to this dog. Da weißt du automatisch. What's your name, little guy? Guter Kerl. Weißt du automatisch. Beef and I'm naked. Oh, no, I refuse to believe that's what he sounds like. Robert, you got a sec? Sure. No. Yeah. Ein bissl fett ist er, hab ich das Gefühl. Weiß nicht, ob der so gehört. Ah, ist ein Guter. What's Beef, up? Beef, bester Mann! About the other day with Phenomaman. Oh, yeah. Ja Gott, der Phänomenmann. Stimmt, die haben zusammen, das war ein Cliffhanger. It's why I didn't want you to come. Phenomaman and I broke up. Over Tokyo Dream Sushi? Yeah. It's just the timing felt right. Blonde Blazer is now. I don't know. Sometimes you just gotta Na, sag's nicht, dass der Stream wieder geht. It felt a little impulsive, but maybe it was a long time coming. Bist du glücklich? Ich hab nichts beigetragen. Well, are you happy? I don't know. I don't think I know yet. Aber Hacko, ich glaub noch nicht direkt. Aber die haben wir schon noch zusammen, But that's actually not what I wanted to talk to you about. Ich muss einfach Schimpfwörter verwenden, die so urboarisch und unverständlich sind, dass sie YouTube da schießen gehen kann. Or you are, rather. Maybe I'm just looking to shake things up all over the place. Create a sense of urgency. Great. Einfach immer sagen, gefällt mir. Egal was ich sag, gefällt mir. Oh, really? Sehr gut. I'm glad you agree. I was toiling over it a bit. The reality is, cutting someone towards the bottom of the leaderboards will show everyone we're serious. I'll let the team know. Oh, I already did. I suppose it'll be an interesting shift. Big Chungus. So hätt ich eine von unsere Katzen nennen können. Cutie, huh? Da schießen, Stream geht. Wir werden uns vorsichtig herantasten. Because it's almost exactly the information a leaderboard gives you. Actually, smartass, I came over to tell you that one of your team members is in need of assistance. Unsere Team Members. Sonar, you all right? Why are you sending a distress call when you haven't left the building? Could you send a locksmith downstairs? What happened? Coop seduced me. No. I said, "Hey, wanna see something cool?" And then handcuffed you to a squat rack. But you said it with a hot voice, so I assumed you meant boobs. Okay, team, I know Blazer mentioned someone's getting cut, but don't let that distract you from doing a good job out there. That's what you'll be judged on. What a bunch of bullshit. Sorry, what's bullshit? It's judgy bullshit. How is that? Yeah, only God can judge me. Okay, false. I'm judging you right now. It's bullshit, 'cause it's not like you gotta deal with this kind of bullshit. Also false. Of course I'm being judged along with the rest of you. Dann wird der Stream halt so, Gabe. Wenn jetzt das zweite Wort BS is. What the hell is going on? None of us have had real jobs, dude. How is this a surprise to you? All right, fine. Just ignore the pressure and do your jobs. You don't need to be first. You just can't be last. What about me? Can somebody go down to the gym and help Batboner? Who? Don't ask. Losing feeling in my hand, and not in a fun, kinky way. Geil. Der is gefesselt. There was an altercation with my team and a monster down at the beach, and there's some debris of... There's body parts left behind. Okay, so. Ich hoffe, dass ich mich da noch irgendwie en Stecker auskenn, was da... Wer hat letztes Mal irgendwelche Traits gekriegt? Oder schon aufgelevelt? Invisigal hat auf alle Fälle schon irgendwelche Specials. Das kenne ma ja dann nachschauen. Ich glaub, bei Top oder so, ne? Ja, gut, da müssen wir erst wieder ein bissel reinkommen. Entferne die Überreste des Riesenmonsters vom Strand, verlade die Körperteile des Riesenmonsters in den gesicherten Müllwagen. Starke Präsenz von Medien und Zivilisten. Was werden wir bei Entferne die Überreste des Riesenmonsters für eine Charaktereigenschaft brauchen? Kraft. Also wir haben Intellekt, wir haben Charisma, Mobilität, Kraft und Kampf. Wahrscheinlich brauchen wir Kraft. Was hat denn viel Kraft? Er hat viel Kraft und er hat gut Charisma für die Medien und Zivilisten. Da schicken wir auf alle Fälle einmal ihn hin. Don't worry, baby. I'm here to help. Hä? Wieso ist jetzt er da? I'm going. Hä? Wieso geht jetzt er da? Ist das Absicht? Was ist das da? Beendet den Ruhestand eines Helden. Ah, das sind so Special Traits. Ja gut, an die erinnere ich mich auch noch. Die haben wir am Schluss letztes Mal gekriegt. Puncher plus Golem ist gleich beste Kombi. Wir werden sehen. Aber die Kraft ist auf alle Fälle brutal und das Charisma ist auch nicht schlecht. Ja, schicken wir's einmal. Muss am Schluss sowieso schneller gehen. Das ist ja klar, das ist ja klar. Oh God. Golem hat Abführmittel in Punch-Ups Kaffee getan. Punch-Ups. Lass einfach alles raus, reiß dich zusammen, mach deine Arbeit, widersteh dem Drang. Lass alles raus! Scheiß ihm die Stiefel randvoll! Hat hingehauen. We did unspeakable things in that alley. Held gerettet. Aha. You know, this is really fucking immature, guys. Serves them right. You let your guard down. Wieso fährt jetzt er wieder heim? In die Hose geschissen oder was? Emphasis on live. Oh my God. You do realize that sabotaging each other isn't going to guarantee you a spot on the team, right? Das ist die nächste Frage. Warum hat er das da? Fucking idiots. Fucking idiots. So, ist das alles, was da heute passiert, oder was? Ja, wir schauen mal aus. Ergebnis des Einsatzes? Ja, naja, easy. Easen cheesen. Hopp. So. Jetzt ist der Golem ein Level aufgestiegen. Letztes Mal haben wir so ein bissel drüber nachgedacht, was das gescheiter ist zum Skillen. Mindestens zwei Punkte, die schon ziemlich ausgeskillt sind, glaub ich, ist das gescheiter. Verteilen ist Scheißdreck. Deswegen hätt ich gesagt gehabt, dass wir beim Golem in Richtung Kraft gingen. Also auf alle Fälle 3 und 4, nach oben und nach rechts umgingen. Ich glaub, es ist nix, den können wir halt dann einfach für Intellektaufgaben einfach nicht brauchen. Dafür ist er umso krasser für Kampf und Kraft. Und bei den anderen nehme ich die zwei und noch die zwei und die zwei, damit wir das so ein bisschen ausgeglichen haben. Das kann man sowieso nur verkehrt machen, wenn man nicht weiß, was für Missionen das kommen. Sagt der Jesus. Da tun wir gar nicht lang umeinander. Da tun wir gar nicht lang umeinander. So, fertig. Gut, was haben wir da? There's a drug deal happening at the Torrance Airport right now. Ein Drogendeal. Gib dich überzeugend als Käufer aus. Ja, bevorzugt jemand, der sich sehr gut mit Drogen auskennt. Puh, woher soll ich denn wissen, wer sich mit Drogen auskennt? Aber da werden wir wahrscheinlich einfach Intellekt brauchen. Dann nehmen wir mal ihn. Wer hat denn da einen hohen Intellekt? Der Fledermausmann. Fledermausmann, sie hat auch einen ganz brauchbaren. Er hat gar keinen, sie hat einen ganz brauchbaren. Lieber was mit Charisma und da schicken wir her mit, das ist eigentlich die beste Kombo. What's a guy gotta do to rise up the ranks around here? Invisible? Net Invisible, glaube ich, warte mal. Die hat er, die ist, ja genau, die ist schnell und beim Kampf, das ist natürlich jetzt ein bisschen blöd, dass sie das da auszwickt und da auszwickt, aber das hilft nicht. Na egal, das passt schon. Egal, g'madi bis. Du, ich glaube, ich sag g'madi bis. Außerdem, seht ihr gerade nicht, da sieht man so ein bisschen die XP. So, turtle fans moved in, flipped a grill, started a fight, and ruined a bunch of hot dogs. Turtles-Fans haben einen Grill umgekippt, eine Schlägerei angefangen und einen Haufen Hotdogs ruiniert. Und da brauchen wir Superhelden. Sag mal, hat die Stadt eigentlich auch Polizisten, die sich für so einen Schwachsinn, ja. Beende eine Schlägerei zwischen den UCT und State-Fans. Gehe, falls nötig, in die Offensive. Ja, da brauchen wir doch wieder mal jemanden mit Kraft, da brauchen wir jemanden mit Kampf. Wer hat denn da guten Kampf? Die haben gleich. Sie hat einen brauchbaren Kampf. Sie hat den meisten Kampf. Close your eyes. Kampf. You're not gonna like what you see anyway. Ja, dann nehmen wir ihn damit. I'm fucking going. Flitzigo! Wir haben auch noch unseren Perk. Jetzt machen wir erst mal das auf da. Schauen wir mal. Ah ja, hab ich schon recht gehabt, schau hin. Aber unser Charisma gelangt noch nicht so hundertprozentig. Be right back. Aber unser Charisma ist brutal. Halt, stopp! Das ist ja invertiert. Ist ja verkehrt herum. So, jetzt langsam, langsam, langsam. Hey, meine Oma wurde gerade von jemandem abgezockt. Dude, you promised me you were gonna come back. Sprich mit einem Opfer, sammle Informationen über den Betrüger. Jetzt brauchen wir wieder Intellekt und Charisma. Jetzt kriegen wir dann langsam ein Problem. So, Prism hat Charisma ohne Ende. Ugh, fuck you. Und schick mir da auch wieder zwei hin. Naja, schick mir auch wieder zwei hin. Ja, was ist da los wieder? Coupé hat Flambe in einen Sinnesentzugstank eingesperrt. Spreng den Deckel ab, entriegle den Tank, beruhige deinen Geist und meditiere. Spreng den Deckel ab! Was darfst du sonst? Weg mit dem Schund! Warum blirrt er eigentlich schon wieder? Kriegt er das hin? Nein, das kriegt er nicht hin. Doch, das kriegt er schon hin. Ich vertue mich aber. Ich meine, aber das eine ist das andere. So, das bei so was. Jetzt müssen wir. Jetzt hab ich, Golem spielt ein lautes Geräusch ab, um so nicht zu. Was ist denn mit dem scheiß Golem-Idioten eigentlich? Den brauchst du überhaupt nirgends hinschicken. Stopf dir die Ohren zu. Stopf dir die Ohren zu. Stopf dir die Ohren zu. Ja. Ne, manchmal verstehe ich nicht, warum's hier und manchmal, warum nicht. Was, verletzt? So nah am Boden, was? Wenn ein Held verletzt wird, verringert sich seine Werte um 1. Wenn ein verletzter Held erneut verletzt wird, wird der Kampf um. Kannst du mich mal am Arsch lecken? Soll ich sonst außer da ein bisschen zustopfen? Beschäftigt, ruht. Ja, jetzt müssen wir dann langsam aber sicher unseren Perk hernehmen, weil ich nicht weiß, wen ich da hinschicken soll. Uh, das wird knapp. Oh, jetzt gingen die ersten Missionen schon in die Hosen, merkst du das? Do any of you actually want to be here? Aber ist ja nicht unser Problem. So, die Frage ist jetzt halt, We followed the drug traffickers to their base near the refinery. Offensive greifen, nimm jede Menge Feuerkraft mit, um eine Chance zu haben. Sei auch auf jede Menge Feuerkraft vorbereitet. Um Gottes Willen. Da müssen wir das Ding hernehmen. Wie kann ich das hernehmen? Wie tut man das? Zweite Luft. Beendet den Ruhezustand eines Helden. Muss ich das da draufziehen oder was? Ne. Oh, da kommen drei Leute reinzwicken und wir haben keinen einzigen. Wir haben bloß einen! Fuck! Wir nehmen da mit. Draufklicken und dann auf den Helden. Ich hab mir schon fast gedacht, aber wahrscheinlich muss ich es erst da reinziehen. Ja, das ist jetzt blöd. Dumm, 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 dumm. Was haben wir denn da eigentlich? Charisma und Intellekt. Tust du mir einen Intellekt dazu bei der Misi? Dann haben wir noch jemanden. Kampf und Kraft, da dä ma Kraft einskillen. Reingeskillt. So, jetzt hammer aber a Problem dann. Ich fürchte, mir müssen die Mission bleiben lassen, weil mit einer schaffen ma die net. Mit einer alloa schaffen ma die net, außer mir nemmen natürlich an Punch-Up mit. Probieren ma's mit ihr und mit em Punch-Up zu zweit. Machen ma's so. Fresh as a daisy. So, so. Yeah, all right. Und dann wird's net helfen. Mehrere Möglichkeiten hammer net. Weg mit em Schund. Wie schaut's da oben aus? Ah, da waren ma wirklich gut unterwegs. Hammer vielleicht a bissel zu viel Kampf mitgenommen, aber sonst. Very professional. Very professional. Oh, siehst das? So, Level Up. Was dä ma mit ihr? Ich habe das Gefühl, Mobility hammer bei der Coop oder Coupé oder wie auch immer und bei der Invisigal. Was ma noch net so ham, is, glaub ich, Intellekt. Nach links oben schlagt da keiner aus. Also die Gscheitern han se alle net. Aber Intellekt hat sie auch bloß 2, da kommt sie gar net in Frage dafür. Wenn, dann tät ich da eher zu Charisma tendieren. Rein mit dem Charisma, das muss klammen. So, nemmer mit. What the fuck? Hey, was is denn mit dem Punch-Up? Einen Jungen bezahlt, damit er Invisigal mit einer Kamera folgt. Schüttel ihn ab, bezahl ihn einfach, zerstör die Kamera. Schüttel ihn ab, die kann sich doch unsichtbar machen, oder was hat die für ein Problem? Mister General Demon! Mir is für 76 Monate. Habe dritt Meister auf einen Stream, ich hoffe. Aber Space, gut, da mach ich mir keine Sorgen. Da mach ich mir keine Sorgen. What's the matter, kid? Can't climb fire escapes? What's the matter, kid? So, die ruhen jetzt, die können ma nur ausruhen lassen, bis das da fertig is. Damit ma da a sauberes Team zusammenstellen können. Das passt. So, sie sind verfügbar. You got someone that can figure out how to stop a landslide? Habt ihr jemanden, der einen Erdrutsch stoppen kann? As hot and threatening as that sounds, I'm not going anywhere. We're tied for the bottom with fucking Invisigal. Not for long. Verstärke die Infrastruktur des Resorts. Da brauchen ma Kampf. Bestimme Bereiche, die Unterstützung benötigen. Brauchen ma Hirn. Es wird jemand Starkes zum Bau von Gerüsten benötigt. Da brauchen ma Kraft. Mir brauchen irgendjemanden, der stärker is. Was bedeutet denn das da? Warum is jetzt der Automat? Was hab ich denn jetzt wieder da? Also die geht da einfach mit und das is. Und es is einer scheißegal. Boberto, scheint so. My boy, excellent choice. First of many we could make together. Das war sehr. Almost feels unfair. Das war fast, wär's ins Hoserl gegangen. Aber nur fast. Gleich noch mehr Level Up, oder was? Dann dä ma wieder in Kraft. Voll einskillen, bis alle bei 6 sind. Ab 6 hören ma auf. Das sounds good. So, machen ma zu, machen ma zu. Was is da los? Der Erdrutsch. Was is da? Wo is jetzt die andere hin? Mein Kruzifix, Sonar hat mich beim... Sag mal, können Sie die mal gegenseitig in Ruhe lassen? Sonar, you have signed your death warrant. Worth it. Next time, don't promise a man boobs. No one promised you anything. Sonar hat mich beim Wassergymnastikkurs in den Pool gestoßen. Sie lassen mich nicht gehen, ich hasse Wasser und alte Leute. Spritz sie nass und verschwinde. Rückenschwimme davon. Beschreibe deinen Durchfall. Warte. Ich muss drauf drücken, aber Schwachsinn is wahrscheinlich. Tja. I feel pruny. War vielleicht nicht so schlau. Pruny. Ja, aber ich hab jetzt eigentlich drauf gehofft, dass sie ihren Durchfall beschreibt. Irgendwas stimmt doch da. Was hat das mit Durchfall zu tun? Hä? Ja, jetzt is ja die verdammte Fledermaus da allein. What happened? She's fine. Just walked into my sword with her face a little bit. I don't believe in punching women. But I do believe in punching Wieso haben wir da so viel Hirn braucht? Yeah, try it. Naja, bestimmte Bereiche, die Unterstützung benötigen. Aber dass das da um „Verstärke die Infrastruktur des Resorts“, dass das Intellekt benötigt und nicht Kraft, is ein wenig ein Kass. Half man, half bat, all freak. Kehr zurück, tu mich nochmal schließen. Was is jetzt da bei ihm da gestanden? Ja, das kriegen wir so hin. Kriegen wir so hin, was noch? Chef! Chef Big Bad! Spiel mir das fertig! Ich möcht gern sehen, was bei dir alles passiert. Also, ich hab Spaß, super. Also, meine ich wirklich ernst. Es ist so unique und so einzigartig, ich schätze schon, dass wir das fertig spielen. Da sollte man auch, wenn wir jede Woche zwei Episoden schaffen, also wir haben jetzt gerade in Episode 3, jede Episode dauert so eine gute Stunde, die kriegen wir locker zwei pro Stream fertig, dann sind wir heut in 2 Wochen, wären wir fertig damit. Es ist super! Also, es ist halt einfach einmal ganz was anderes, da ist sich was traut worden. Also, wenn jetzt das die ganze Zeit diese Rumschickerei da war, da haben wir letztes Mal schon drüber geredet, aber so lockert das diese Cutscenes, die wirklich saugut gemacht sind, auf und wer weiß, was da dazwischen noch alles so passiert. Ja, hole die rauflustigen Fans ein. Müssen wir schnell sein. Wo ist jemand mit Speed? Ja, du bist halt noch gar nicht unterwegs gewesen. Beschütze Terrence, die Schildkröte, um jeden Preis. Puh, da werden wir Kampf brauchen, also Kampf und Kraft so ein bissel. Schicken wir ihn nochmal. Schicken wir einen Golem. You look different. Better? Rohdiamant. Aufgedeckt. Bei einem Anruf mit größer als zwei Plätzen können bestimmte Plätze +2 auf einen Wert und -1 auf andere gewähren, wenn Golem zugewiesen wird. Seh ich das vorher welche? Always. New me. Was bedeutet das da? Rocks. Heißt das, dass das jetzt +1 oder 2 auf Mobility gibt, oder was? Das check ich noch nicht ganz. Das wär cool, wenn man da eine extra Linie sehen tät, das die Perk-Boni visuell darstellt. Aber ja, Wölfchen sagt, Mobilität erhöht. Ich denk mir's schon. Ich dachte es mir bereits. So, ausgeschickt den Bums! Schaut mir eh schon wieder an, als wär's die letzte Mission da. You do better in Ich hätt mal mein Maul. And I'm actually over Wir müssen mal hacken! Oh, das war ja auch noch da, stimmt, mit Auffi, Obi, hintere Viere. Since the mudslide. Was ist da? Schwierigkeitsgrad niedrig. Hacke den Computer des Betrügers, um seinen Standort zu ermitteln. Das kriegen wir hin! Wir sind, glaube ich, gegangen mit WASD einfach umeinander pimmeln, gell? Kriegen wir hin. So, hier. So, dann war E. Are you fucking? Oh, yes. Oh, yes. All right, let's see where this asshole is. So, weiter. Out of range? Was ist jetzt das? Okay, not over here. So, oh. Warmer. Nearly there. Ah, hab schon verstanden, neues Ziel wird neu kalibriert. Ich glaub, ich hab's schon verstanden. Got him. Coole Idee. Ich weiß bloß nicht, wie ich's jetzt erklären darf. Da hast du die Wellen da unten gesehen? Wenn ich out of range bin, also ich muss ein bestimmtes Veedel finden. Wenn ich zu weit weg bin, wird gar nichts angezeigt. Wenn ich in die Nähe komm, dann wird da so eine Welle angezeigt und die ist entweder, ich weiß nicht, wie man das nennt, die ist halt entweder steiler oder flacher oder hat eine höhere oder niedrigere Frequenz. Die muss übereinander stimmen, dann bist du auf dem richtigen Fleck. Nette Idee! Betrüger gehackt! So, was ist da los? Can we get some help over here? Parkplatz voll? Ja, hat sich seit einer Stunde nichts bewegt, weil eine Katze am Baum ist, oder was? Leite den Verkehr um und behalte ihn in Bewegung. Das heißt, wir brauchen Hirn, hebe ihre Stimmung und lenke ihre Aufmerksamkeit auf dich. Hirn und Charisma. Dann nehmen wir nochmal einen Punch-Up. Und wer hat unfassbar viel? Ne, er hat Charisma, gell? Scheiße, wir brauchen jemanden mit Hirn. Ah, die verdammte Fledermaus. Die ruht noch. Lassen wir mal. Schicken wir die Fledermaus hin. Fledermaus hat Hirn. Heading there. I'm going! Das, glaub ich, ist besser. Wir haben ja keinen mit richtig viel Hirn. Irgendjemanden müssen wir zum Hirni machen. Ich probier's trotzdem so. Muss klar. So, was haben wir da? Cyberzug von Vanco. Halte den Zug an, bevor es zum Crash kommt. Rette die wertvolle Fracht an Bord. Ja, pff. Rette die wertvolle Fracht kann Mobility sein. Halte den Zug an, bevor es zum Crash kommt. Das ist die Frage, wie halte ich denn den an? Ich bin ultra schnell, lauf neben dem Zug her und druck den Hebel nach unten, oder ich stell mich als Golem daneben hin und mach so. Was haben wir da? Kraft. Da schicken wir mal jemanden Kräftigen hin. Yeah, yeah. Und Puh, generell schwierig. Rette die wertvolle Fracht an Bord. Tankiness? Ja, also Tankiness hätt ich jetzt aa Kraft gesagt, ja. Ja, nemme mer sie zwo. Aha. Bette mer einfach zum lieben Gott, dass „Rette die wertvolle Fracht“ ko Mobility is, sondern aa Kraft. Weil irgendjemand muss des drage. Are we heading to the pub after work? So, schaue mer, was do draus worre is. Damn. Ah. Easy. 100 Prozent, schau hi. Easy. Wie schnell regeneriert sich eigentlich des do? Ach, pro Schicht hab ich des do emol, oder wie? Okay. Na gut, loss ich durchgehe. Der Geschwindigkeitsregler war cool, dass des e bissel schneller geht, weißt schon. So. Wie schaue mer do aus? Ich glaub, net so gut. I'll say it. I really feel like I don't get enough credit around here. Ich vertu mich die ganze Zeit. Ich mein, aber die erste Fläche, die aufgeht, is unsere. Weil es is die Anforderungsfläche und die goldene Fläche rundrum, des sin unsere Skills, die mer higeschickt ham. Und wenn des des überlappt komplett, ham mer's automatisch geschafft. Ne? So, ungenutzte Fähigkeiten, Intellekt. Du bist der Gscheiter von eina alle. Hier, Intellekt. Bis mer mit allem bei 6 sin. Was is denn des? Mega-Fledermaus. Ach, stimmt, des is e Formwandler. Von Dings zu Dings is er entweder e Fledermaus oder der Mensch. Und je nachdem hat er andere Werte. I see, I see. So, was ham mer do? Ja, des war gar net so schlecht. Oh ja, Gott sei Dank. Passt schon, kriegen mer schon. I am excellent. Oh, nochmal e Level Up. Ach, er. Mobility ham mer eigentlich genug. Ja, den müsse mer in Richtung Kampf skillen. Einmal am Schnee um. Einmal am Schnee um. Watch me burn. Schon wieder. Ham mer noch irgendjemand Ruhenden? Täter bei Flucht vom Tatort gesichtet. Dann brauche mer jemand mit Mobility. Ham mer jemand mit Mobility? I'll slice it next time. Kruzifix, des muss ich sie schicken, oder was? Stay out of my way. Fuck off. What are you doing in Visigal? Oh no. Not getting cut? Oh no, jetzt kommt wieder der Schmarrn raus. Like you said, the way to win this leaderboard game is to not lose, right? Yeah, that's not what I said. I'm pretty sure that's what you said. Uh, so ein Teleport. Bitch! Und sie hat ein Schwert. Ham mer den Typen do net schon einmal von dem Alten in dem Laden drin kaputt gemacht? Ran by was lightning struck. This is now the second time that you let him get away. Der Potzblitz. No shit. That's crazy. Oh, chill out. Stell dir vor, du bist dabei, aber Leute, meinst, du bist ein Superheld, nimmst einen Zweihänder mit und kannst ihn net gescheit wuchten, weil er so schwer is. Herzlichen Glückwunsch. I'd normally say cut her, but the way things are going, I'd cut the whole damn team. You need a reset, Robbie. All Z team back to base and in the conference room in 20 minutes. Ich glaub, dass das Absicht is übrigens, dass sie die untereinander net so verstehen. Ich mein, die sin ja eigentlich aa bese. Oh, 10 Anrufe, Mangel an Teamsynergie. Kann ma irgendwie schauen, wer mit wem auskommt? Wen ich da miteinander schick? Oder is das Teil der Story? Dass das halt net is und ich das Team formen muss. Wir werden sehen. Anyone else think this is a waste of time? Yeah, I know. Like, what are we doing here? What's the fuck is the point of this? I'd rather be somewhere else. I had a thousand better things to do. There is so much more content to watch right now. I was about to hit the gym to give Teresa and Sue some a bit of a workout. Can everybody take a seat so we can get started? And I'm missing it 'cause of this garbage here. Hey, can I get your attention, please? I would like to get started. So Oh, looks like this motherfucker got the power of flight. Oh, Bobby boy, watch where you're going, huh? Oh, shit. Serves you right. Hey, you. Get out of here. Yeah, you. Fucking Barney Rubble, fuck off. You can ask one of your teammates to fill you in later. And what if I don't? Then I won't just kick you out of this room, I'll kick you out of the whole Phoenix program. You can go back to whatever life was so lame that you thought coming here was an improvement, or you can step outside and think about what you want from all of this. Why you're here. Something everyone in this room should be thinking about. The Dildo of Consequences! Unlubed. What's Golem sitting outside for? He's in timeout. I got shit to do. I don't have time for this. Verdammte Stoabrocka. Jetzt muss ich e Frage stellen. Ich weiß net, ob mir da letzte Woch schon drüber geredt haben. Die Fledermaus-Stimm. Is das der Moist Critical? Jetzt grad, wo ich ihm beim Schmatzen zugehört hab da drin, spricht den der Moist Critical. Is e riesengroßer YouTuber. Amerikanischer. Im Ernst jetzt? Wie geil. Hab ich net gewusst. Hab ich net, geil. So we getting this party started? Yeah, what's this shit about? Let's go. Come on. Fucking wasting my time. Let's go. Okay. As you know, by the end of today, one of you will be cut from the Z team. This is bullshit. Yeah, you said that already. Cut me from a job I didn't want in the first place. Miss Blazer, maybe if you gave us a dispatcher who knew what they were doing, you wouldn't have to throw no one out. Hey, Nikki Mirage, I'm standing right here. You can talk to me. I wasn't talking to you, bitch. Which weak-ass superhero team did you come from? Fucking Geek Squad? Doesn't matter where I'm from, Cardi C. What matters is I'm here to figure out who stays and who goes. Yeah, chill out, lady. Ha ha. Let the man talk. Okay, whoa, whoa. You talking shit, you hipster motherfucker? Over here looking like Mumford fucked all his sons. That was funny. See? We're just busting balls. Keep talking. You won't have your tiny inbred balls left to bust. Ask next time, or there won't be a next time. Don't threaten me, you butter knife bitch! Okay, I'll make this quick. Most people will look around this room and see a bunch of villains. Not even the super kind, just plain-ass, run-of-the-mill, vanilla fucking villains. But that's not what I see. 'Cause lucky for you, I'm not most people. When I look around this room, what I see is... Did you not plan this ahead of time? Potential. Got there in the end. Unfortunately for you, it's a curse. 'Cause there isn't a thing in the universe that goes more wasted than potential. And despite how common it is, no one seems to forget. It's what they whisper when you leave the room. "Oh, so-and-so had so much potential." It follows you forever. I'm here to help you lift the curse of potential by getting you to fucking do something with it. You're all part of the Phoenix program. Any of you know what a phoenix is? Ooh, city in Arizona. Yeah, the sweltering ballsack of America. Nah, Florida's the dick, then Louisiana's gotta be the ballsack. Just, you know, position. The phoenix, Sorry. According to legend, is a beautiful bird of prey that was so tired of its immortality it tricked the sun god into dropping a spark on its nest to set it ablaze, burning it to shit. But instead of dying, the phoenix emerged from ash, reborn. All of you in this room are phoenixes, and it's obvious what that means. But for you dumb ones, I'll spell it out. The phoenix symbolizes redemption. It's what you're here for. It's what connects everyone in this room. To burn up who you were, to become who you were meant to be. Phoenix is also a lame-ass band my lame-ass roommate listens to. You're late. I like that band. You would. What are you talking about? I was here the whole time. I turned invisible, genius, remember? Great. Then you know we're cutting someone, and you, Miss Hot Topic Sale, are at the bottom of the leaderboards. Have a better second shift. Fuck, I need this job. What for, Coupe? We all know you'll just be working the roulette wheel. That's a croupier, you idiot. The fuck's a croupier? Die Dialoge sind super. Die sind super geschrieben, die sind glaubwürdig geschrieben, der Humor ist super. Es ist geil. Nee, es ist nicht zeichnet, ich glaube, es ist schon eine 3D-Animation, aber mit so einem Cel-Shading, wie du es aus Borderlands kennst. Space, grandios! Grandios! Great speech back there, Robert. Thanks. All right, everyone, you heard the man. Get out there and do some stellar dispatching. You got this. Sin mer gespannt, was nach dieser Ansage jetzt kommt. Da haben wir was. My client requires protection while he does some shopping. I remember this. Personenschutz. Schütze und Angriffe abwehren. Das heißt, wir brauchen jemanden mit Kampf. Dictator who shall remain nameless. On it. Schick mer ihn. Wir brauchen halt jemanden mit Kampf und Kraft, gell? Da haben wir noch nix so wirklich. Let's go! Come on! Müssen wir so probieren. Like, fuck yeah, let's do this! But also, you know, like, come on, let's fucking get a move on, guys. Let's be professional about this. Ich komm mir halt schon wieder ein bissel schlecht vor, weil ich die ganze Zeit da sitz und nix sag. Aber da werden mir wahrscheinlich einige. Some bitch just cut me in line at the Utopia concert. I've been here for 12 fucking hours. Schlichte die Situation mit dem Vordrängeln beim Utopia-Konzert friedlich. Da brauchen wir jemanden mit ganz viel Charisma. Bitch! Ja, das meiste Charisma. You use it to listen to a girl who knows four chords and can't write a song to save her life. Wir können aber auch zwei schicken, gell? It's catchy. Schlichte. Vielleicht brauchen wir aber auch jemanden mit Hirn. Einen Golem kann man mal nochmal schicken. Dann ist der nämlich ein Level Up da. Der hat zwar kein Hirn, aber ist ja scheiße. Wie nope? Oh, der mag nimmer, hä? Hab ihn quasi aus dem Team geworfen. Die eine klangt nicht, das sag ich dir, wie's ist. Und ihn schick ich ungern, weil der der Schlauste ist von alle, das brauchen wir mit Sicherheit gleich nochmal. Einfach nur, dass wir nochmal ein, zwei Punkte Hirn und Charisma rauskriegen. Und beim Schlichten kann vielleicht der Kampf von Vorteil sein. Jupp, der ist pissig. Ja, der Golem darf aber auch pissig sein, der Huren. I'm already there. Machen wir's so. Er ist fertig da unten. Schauen wir mal. Ja. Nein! Might just have to tell Blazer to cut the whole team. Verdammt nochmal. Yo, Mal, what kind of music you got in your heavy rotation right now? You know, honestly, it's a lot of ska, but I had, like, a really big techno yodeling phase recently, too. Was ist denn jetzt wieder? Dang. Anything good you'd recommend? Depends. Do you like the sensation of your ears bleeding? Nah, I'm good. All right, all for me. Ihr könnt aber mal 4 Sekunden die Fresse halten, wenn ich ein neues Fenster aufmach. Die Vordränglerin hat ein Messer gezogen. Wo ist denn? In Frankfurt Hauptbahnhof oder was? Genau genommen mehrere Messer. Zeig ihr, was wahre Star Power ist. Gesperrte Option, Coupé erforderlich. Wenn sie einen Kampf will, dann nur zu, bring ihr ein Ständchen. Hau ihr Pfotzen blutig. Was ist der Kampf? Schau mir das an. Wie viele Punkte in Kampf und Kraft haben. Fresse dreschen, so schaut's aber. I'm stacking mad dubs today, baby. Oh yeah. So, Level Up. Was haben wir da? Charisma. Oh ja, mehr Charisma. Charisma 6. Nehmen wir. Stell ein Schild, Messerverbotszone auf, scheint ja überall zu funktionieren. Der Mortel mit demselben Gedanken. Fette Option, richte eine Messerverbotszone ein. Ja, die gilt ja bloß zwischen 6 in der Früh und 8 in der Früh. Was denn du? Ja, stehst um 5 vor. In Deutschland bist du so deutsch, wenn du um 5 vor 8 dann ein Messer dabei hast, bist du eingekastelt. So. I think there's some kind of cult recruiting outside my store. They're creeping everyone out. Eine Sekte wirbt Leute vor ihrem Laden an. Ermittle die Rekrutierungsziele der Herumlungernden. Fordere sie auf, sich sofort zu zerstreuen. Klingt nach einem Job für die Fledermaus, hä? Deal. Klingt nach einem Job für die Fledermaus und sie schickt ma auch mit. Oder warte mal, können wir ihn mitschicken? I got you. Oh ja, das passt schon. Schick ma ihn mit, damit er Level up. Die Job-Porträts sind immer Special-Aktionen, die immer funktionieren. Was? Die funktionieren. Was? Die irren Typen mit den identischen Overalls sind definitiv eine Sekte, die gerade aktiv Mitglieder anbeuert. Wie ist hier vorzugehen? Zerstöre ihre Schriften, befreie ihren Geist. Oh, da werden wir lieber Geist befreien, weil das, glaub ich, brauchen wir das oder das. Wir befreien ihren Geist! Da ist es wieder andersrum. Kruzifix. Hab ich schon gemeint. So, hier, Golem. Golem, Kraft. Zurück. Passt. Everybody should step back. There's a bunch of men in the basement of the Giga Burger for some kind of fight club. I don't know how they got here, but they need to go. There's been fighting tourneys ever since the first chimp made a fist. You're crazy if you think you can shut this down. Im Keller von Giga Burger sind ein Haufen Kerle wegen so einer Art Fight Club. Regel Nummer 1! Niemand! Blabli-blubli über den Fight Club. So, da schicken ma auf alle Fälle mit ihm hin. Dann brauchen ma jemanden mit gut Kampf. Der hat da gut Kampf, Coupé hat gut Kampf. Swift as the night. Und Sharp as my knife. Ah, da schicken ma schon drei hin, aber da schicken ma den Verletzten lieber hin. Yeah. Das muss gelingen. Whatever you say, boss. Hau rein, dann haben ma noch schön brav. Ja, bis die nächste Ding aufgeht, haben ma wieder fünf. Können ma uns ein bissel Zeit lassen. Wir können uns schon mal anschauen. My client requires protection at lunch with the governor of California. But he's still alive. Hey, das ist doch tausendprozentige Anspielung auf den Schwarzenegger, oder? They couldn't pay. So, I canceled the job. No cash, no kill. So far, SDN's always paid on time and in full, so as long as the checks clear, I will kill or protect as they see fit. I thought they didn't let us kill people around here. As they see fit. Das hat wirklich unendlich viel Dialogzeilen, gell? Mein Klient benötigt Schutz beim Mittagessen mit dem Gouverneur von Kalifornien. Action! Action! Oder wie hat er gesagt? Ich weiß, ist lang her. Egal. Schütze den Abonnenten, während er mit dem Gouverneur zu Mittag isst. Sei bereit, jegliche Angriffe abzuwehren. Also brauchen ma wieder irgendwas zum Schlägern. Machen ma dabei einmal zu. Da brauchen ma nämlich wahrscheinlich ihn wieder und einen Golem. Hätt ich da einmal gesagt. Kampf und Aushalten. Schützen und Abwehren. Hier, Kampf, Aushalten. Aushalten. What's it gonna be this time? Schickt ma mir irgendwen zu wenig? Es wär noch was, was noch cool wär, wenn da herum ein Level steht halt. Ja, so rechts oben, dass ich sehen tät, wer da was für. Seh ich das irgendwo, wer da Rang 3? Kann ich die irgendwie durchschalten? Vier, ihn hab ich noch nicht oft geschickt. Zwei. Drei, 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 zwei, zwei. Also sie, sie und ihn sollt ma eigentlich eher schicken. Tu ma ihn weg. Tu ma das weg. Nein, er ist beschäftigt, er ist beschäftigt. Sie, dann nehmen ma ihn und sie. Right back at ya. Muss klar sein. Schauen ma, was da draus geworden ist. Kann's sein, dass ma auch umskillen kann? Muss ich nachher nochmal schnell schauen. Wieder Level Up, sehr gut. So, Kraft. Und bei ihm tun ma mit dem Charisma weiter. Das schaut mir gut an. Stimmt, kann ma umskillen. Raufbold, Fliegengewicht. V, was heißt denn das? Geringfügige Erholung der Erfolgschance, wenn sie zusammengeschickt. Oh. Warum ist das so? Ah, okay. Das hab ich vorher übersehen. Ist das schon die ganze Zeit da? Geringfügige Erholung der Erfolgschance. Ja, das muss ich natürlich wissen. Da hab ich jetzt nicht aufgepasst. So, die kehren zurück. Schauen ma, was da passiert ist. Naja, easy, 100 Prozent. Ah, sauber stark haben ma mir. Haben ma Level Up? Oh, jetzt haben die zwei Synergie miteinander, oder wie? Word on the street is the tourney just relocated. Ah ja. Da bilden sich jetzt Teams. Die zwei, die zwei und die anderen, wenn ich sie das nächste Mal wahrscheinlich irgendwo hinschick. Was tut denn sie? Was tut's denn? Was tust du? I've learned from my sources that the next tournament will be held at the refinery in 1 hour. Was haben wir da? Kampf beim Turnier. Löse das Turnier auf. Kampf! Come on, Robert, send me in to compete. I'll win so hard. Schicke Punch-Up, um am Turnier teilzunehmen. Versuche nicht getötet zu werden. Der hat nicht so viel Kampf, gell? Ja, schicke. Let me at him. Hau ne hin! Hau ne Pfotzen blutig! Zur Not rennst du, aber so, das ist Heldentraining. Let's learn to fly. Well, officially. Legally. Your flight-capable heroes need a flight license. Was? Flugschule, lass uns fliegen lernen. Eure flugfähigen Helden brauchen eine Fluglizenz. Ja, das kenne mer gern. I can fit you in. Cool. Okay. Think the SDN can be bribed? Maybe this whole leaderboard thing goes away. Ich find beim Moist, bei der Fledermaus, da merkt ma am deutlichsten, dass er eigentlich koi Voice Actor is. Da merkt ma's am deutlichsten irgendwie. Doubtful, but Es is net schlecht, aber ich find, man merkt's. No. Desperate fucks. Hey Bobby, könntest du jemanden schicken? Ich brauche Unterstützung, egal wen, vielleicht Coop? Coupé hilft Panchaff, gib nicht nach, du wolltest es so. Hey, Fern! Bevor wieder irgendwas Schlimmes passiert. What? This is our 25th time being paired together. Yeah, but who's counting? I am. Oh, yeah. I guess so. Starker Rücken freigeschaltet. Ist er verwandelt, fliegt zu nahezu Anrufsstandorten, was die Reisezeit stark verkürzt. Außerdem trägt er nicht flugfähige Helden. Fliegen wir mit an die anderen Typen fort, oder was? Okay, was haben wir da? My client requires protection at the Torrance Pier. Schütze den Abonnenten am Pier, während er Spaß hat, sei bereit, jegliche Angriffe abzuwehren. Da schickt ma auf alle Fälle einmal em. Yeah, I follow. Und em. Guess what? Da kommt jetzt dann wahrscheinlich die nächste Synergie zustande. And if SDN disagrees with me, they're more than welcome to come on. Geh mit Knochenhart auf Sendung, nimm an einer freundlichen Debatte teil. Wir brauchen jemanden mit Charisma. Aha. Banging it. Wart einmal, wo is ihr Dings gleich wieder? Mit der Fledermaus, gell? Haben wir mit Fledermaus daheim? Nein, die kehrt zurück. Was hat denn sie für e Synergie? Wissen wir noch net, gell? Schauen wir mal. Die hat halt null Charisma, was soll ich machen? I've got better things to do. Sie hat schon e Synergie. Ja, hat auch noch keine Synergie. Wird net helfen, da müssen wir aber sie zwei schicken, oder? Außer mit dem Schund. Yeah, there's a special place in hell for the Bone Zone. Literally. And it's not what you think. Or maybe it is. Schauen wir mal, wie sie sich geschlagen haben. Well, hold up. Naja, das ist ja klar. Hold the fuck up. Panch, you and 100% easy, Oh, back in the day, our personal best was 14. 14 guys. Der geile Zwerg. What the fuck? How? Punch-Up's got a special technique. So, was haben wir da? Real classy stuff. Maybe if you ask nice, I'll tell you about it. Da machen wir noch Intellekt rein. My lips are sealed. Sag ich, wie es ist. Intellekt rein. Well said, friend. Wunderbar, weg mit dem Bums. Da ist wieder was. Wir haben den Attentäter im Blick, sieht nach Rotring aus. Stelle dich dem Attentäter, schütze den Klienten. Kampf sind wir stärker als beim Deffen. Ich glaub, dass wir uns stellen. Wir wären noch stärker, wenn er da nicht so schon angeschlagen war von der letzten Action. Ja, das kriegen wir. Easy! Und jetzt gibt's ja alle ein Level Up. Schau hin. Er kriegt auf alle Fälle nur den sechsten Punkt im Kampf. Und dann skillen wir in eine andere Richtung. Yo, Flambe. About your position at the top of the leaderboard. Don't be jealous. I took a little peek at your file. Apparently you've contained more fires than anyone else on the team. Diese Effekte starten, aber alle Boni werden nach einem Fehlschlag zurückgesetzt. I'm like a psychic, man. I can sense where they're going to be before they happen. Okay, listen, listen, there's a lot of potential here for a good housing insurance scheme. You just need a middleman. I could be your guy. Ah, interesting. You know, if I'm ever in the market for a rat with wings, I know where to find you. Falls jemand zusätzliches Heldentraining braucht, ich habe gerade etwas Zeit. Da können wir nicht recht viel schicken, außer sie und em. Jetzt warte mal. Er ist Rang 4, sie ist Rang 3. Das heißt, wir schicken mal sie. Sie mag nicht! Scheiße, also, dann schicken wir em. Wise investment. Fledermaus lässt einfach alles mit sich machen. So, schauen wir mal, wie wir da ausschauen. Ja, haben wir genau das Richtige ausgewählt. Nein, nicht verkacken jetzt, komm. 93 Prozent werden wir den schaffen. Da haben wir ein bisschen. Stay winning too. Easy. Haben wir auch. Was brauchen wir da? Potzblitz schon wieder. Verhafte Potzblitz, beeil dich, bevor er entkommt, unterschätze ihn nicht, schlag hart zu. Uh, da müssen wir nur ein bisschen Zeit vergehen lassen. Wir haben ja gerade nichts verfügbar außer sie und da kann man vier Leute schicken. Da werden ma uns jetzt a bissel Zeit lassen müssen und beten, dass da oaner noch außerkommt, bevor das Ding ablauft. Und da hinten genauso. Scheiße. I'm at the Torrance Bank and there's these guys with masks and guns. Nähere dich schnell, aber vorsichtig, rette den Bankmanager, kämpfe gegen die Räuber. Fuck off! Dann schicken, ja, was weiß ich, wie ma das machen sollen, Alter. Dann schicken ma da jetzt eam und sie. Die haben a Synergy, oder? Ja. Dann kriegen ma mehr Mobility. Okay, probieren ma's so. Und dann lassen ma da noch laufen. Ja. So. Wartet, ruht, ruht. Beschäftigt. Was brauchen ma da? Verhafte Potz, beeil dich. Schlag hart zu. So, mir müssen schnell sein. Typical. Mir müssen zuhauen wie Sau. Also mehr wie 10 geht sowieso net. Und jetzt, wenn ma eam noch dazu, dann haben ma auch noch viel Leben und Hirn. Das muss gelangen. Das. What's it gonna be this time? So, warum hat er jetzt dieses Perk da? Was hat er für Fähigkeiten? Bei einem Anruf mit mehr als zwei Platz können bestimmte Plätze +2 auf einen Wert und -1 auf andere gewähren, wenn Golem zugewiesen wird. Das heißt, mir kriegen jetzt a Plus auf Hirn. Hab ich das richtig verstanden? Ich denke schon. Das darf halt eigentlich gelangen. Schick's hin. You gonna be online tonight? Oh yeah. Was haben ma da? Otherwise, I gotta play with randos. Oh, Sonar verwandelt sich nach der Rückkehr von einem Anruf. Sein Intellekt und sein Kampf sowie sein Charisma und seine Kraft tauschen bis zum nächsten Anruf die Werte. Was haben ma da? In seiner Mega-Fledermaus-Form ist Sonar immun gegen Verletzungen und seine Ruhezeit ist um die Hälfte verkürzt. Das ist brutal. Wenn Sonar in Hybridform zu seinem Anruf geschickt wird, der fehlschlägt, redet er sich heraus und wiederholt den Anruf. Also, das ist viel stärker. Das nehmen ma. Da kann man sogar richtig skillen. Das ist super awesome. In seiner Mega-Fledermaus-Form ist Sonar immun gegen Verletzungen und seine Ruhezeit um die Hälfte. Ja, das ist zwar bloß 50 Prozent der Zeit der Fall, aber trotzdem. Was ist denn da wieder? Oh Gott, da hätt ma doch noch einen dritten mitgeschickt, hä? Sie wollen den Manager dazu zwingen, den Tresor zu öffnen. Prügel dich mit den Räubern, rette den Manager, sperre die Räuber im Tresor ein. Was bedeutet das da? Rette den Manager, da werden ma wahrscheinlich kämpfen müssen. Oder gescheit sein. Wir haben aber mehr Punkte in, mir prügeln ma uns. Prügeln, ausschmasen! I'm confused. I'm confused. That would be more difficult. Uh, die kriegen dann Synergy Plus. Kriegen's dann auch noch, oder was? Jetzt, oh, die, oh. Das heißt, sobald ich die wieder mit jemandem anderen umeinander schick, verlieren sie wahrscheinlich Synergy wieder. Ja, die schick ich einfach, das muss sich von selber regeln. Da, wenn man zu viel drüber nachdenkt, deine Schicht ist fast vorbei. Ich nehme an, das ist unsere letzte Mission, hä? Was ist da los? Ja, tut mir leid, wenn das nicht gelangt hat, dann weiß ich es auch nicht. Da, hier, 100 Prozent. Yo, yo. I got you, baby. Wir haben total overpowered. Don't call me baby. But thanks, dude. Huh. Kein Level Up. Breathtaking work back there. Not too shabby. Ja, schon wieder 11 EP vor Level Up. It's like we're working, what's the word? As a team. Uh-huh. Baby, that's got a name. It's teamwork. Isn't that like a sex thing? What type of sex thing would that be? It's not really safe for work, you know. I'll text it to you. One sec. Oh, damn, boy. That's some fucking teamwork, all right. Zwei Fehlschläge. Ja, die lass ich durchgehen. Plus ein Hacking-Gesundheit, plus ein zufälliger Punkt. Prämien anzeigen. Wir kriegen das alle oder kriegt das einer dann? Oh, Speed brauchen wir eigentlich nicht. Speed haben wir eigentlich narrische. Wähle einen Helden aus, der das Mobilitätsfähigkeits-Upgrade erhalten soll. Ah, puh. Jetzt ist die Frage, ob wir die anderen Mobility-Leute noch mehr Mobility geben. Also richtig weit geskillt ist das noch nicht, gell? Immer sicher. Ich häng der Level hinten noch. Invisigal, where are you going? Na, am Flambe hätt man's auch geben können. Stimmt, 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 stimmt. Oh, jetzt haben wir erst wieder Emo-Session am Kinderspielplatz mit der anderen. Are you smoking in a playground? The fuck's wrong with you? There you go. One more strike against me. You gotta get rid of somebody, right? I'm making it easy for you. No, you're quitting. You're not making it easy for me. You're making it easy for you. You don't get it. Some people are born to be heroes. I'm not one of them. I tried. Just wasn't meant to be. Meant to be? What are you talking about? Laser, Banana Man, they have hero powers. Strong, out there for all to see. Flying through the sky. Nothing to hide. What's your point? I have fucking villain powers. I can turn invisible and skulk in the shadows. My powers let me steal shit and watch famous people fuck. Being a villain is my fate. It's in the fucking stars. In the same way that blonde Blazer was always meant to be a hero. Scheiß auf d Sterndl! Oh, you're looking for answers in the stars. Well, listen, they're just rocks or gas or alien cum. Okay, I don't know. If you don't know, why are you still talking? Alien-Samen. They're not even real, okay? Any message you're seeing is light that took thousands of years to hit your eyeballs, so... If you're getting any messages, it's useless, 'cause it was for some fucker that died a long time ago. You've already been a hero, okay? You have no idea what I'm dealing with. Oh, get out of here. At least you were born with powers. I don't have shit. So according to your dumbass theory, I should be an accountant. You aren't far off. Fate, destiny, not having powers, seasonal depression, none of these things kept me from being a hero before. And they won't keep me from being a hero again. Oh. Oh my God. Er schon wieder. You wanna talk about fate? That lightning-struck fuck that's been on a spree is two blocks from your location. Maybe the third time's the charm. I told you. I'm out. You really wanna let this idiot get one over on you a third time? Lass deine Wut an ihm aus. Das hört sich doch einmal verdammt vernünftig an. Prügel ihn zu Scheiße, egal was du machst. When I'm pissed, punch things. Often bad people. I do like to punch things. I know. You're great at it. Go be great one more time. Lass mich nur schnell fertig rauchen. Just gonna sit there and subject kids to secondhand smoke. Ja, jetzt übertreib ma nicht, weil man am Kindergartenspielplatz raucht. Was haben wir eigentlich? Don't do it. Ich bin in den 90er aufgewachsen! Da bin ich mit der linken Hand gehalten worden, mit der rechten ist geraucht und Kaffee gesoffen worden! Da war ich 3 Tage alt! Don't fucking give that kid a cigarette. Deswegen bin ich so schlau. He's the one I bummed it from. What's the address? Hat er nicht Kippen gegeben? Bin ich schon wieder Start? Bin ich schon wieder Start? You ain't worried about a hero crashing the party? Nah. Load that up. Where's your boy? Shit. That you, donut girl? You sure you wanna do this again? Invisigal, are you all right? Yeah, I'm fine. Just help me find this fucker. Got him. He's at your 5 o'clock. It's not fair that you can see me, but I can't see you. I'm flying blind here. I can't see anything. Great. Give me a second to tap into this. Oh, this is hacking time. Hacking time! Hackerman! All right. A little more tricky. Sure, take your time. Oh. I need quiet. Oh, fuck. Ach du Scheiße, okay. What? What is it? Antivirus. There you are. Okay, da muss ich da mit der Maus ein bisschen, gell, hat's geheißen. Kameraüberschreibung abgeschlossen. Ah, that makes one of us. So where the hell is he? I can't see him from this camera. Let me try and get another one online. Oh shit. Oh, erst oben. Erst oben! Shit, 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 shit. Ja, das dachte ich mir. Jetzt müssen wir oben um. Es war ja wurscht gewesen, wo wir hingingen, glaube ich. There we go. There we go. So, ist das eine Ding. Ah ja, da kann ich mich verpissen dann wahrscheinlich. Okay, so ist nicht sonderlich schwer. Easy! Hackerman! Das ist aber ein nettes Minigame. Nach wie vor. He's at your 7. Kiten! That wasn't so hard, was it? He's heading your way. Aber sie hat doch auch Augen im Kopf, oder? Jetzt. Easy, I got a plan. Gott, ich muss verrecken. Fuck you, fuck you, fuck you, fuck you. Lass halt mein Stream einmal grün jetzt. You've got to be kidding me. Scheißdreck! So, nochmal. Hab mich verdrückt. Wann kommt denn er da um? Haben wir noch zwei Leben, haben wir noch. Wieso fährt denn der immer rechts rum, der Huren? Der ist ziemlich schnell, der Drecksack. War fast ein Tod geworden, aber noch fast. Got it. On the count of three, I'm going to turn on the main overhead lights, which should temporarily blind him. Giving you a chance to take him out. One. Two. Three. Fuck. Ja, genau. Der Gurgel mit der 1 Million Herrenkette. I'm no hero. Fuck, no, let me try that again. Now you see me? Wait, what about lights out, Thundercock? Was? Thundercock? That's the one. Would have been. Halt, stopp! Ist der Thundercock mit Potzblitz übersetzt worden? Anstatt mit Britzelpimmel oder so? Better if you said it first. Right, 'cause lightning, thunder, struck, cock, fuck, so close. What's up, Thundercock? Hey, Bangle Boy! More like Bangle Bitch! Or Bitch Boy! Hey, Bangle Bitch Boy, fuck you! Armreif-Deppenkerl! Was? Why are those assholes not being assholes? Isn't this what you were going for? Yeah, but I didn't think it would work. I don't get it. So, this one keeps the comm line one-on-one. This one connects to the whole team. And this one goes out to the entire branch. Fuck. Good job. Yeah, you got off light. One dispatcher broadcast the details of his botched circumcision. HR nightmare. Did you mean all that? You really think she has a shot? All that stuff about fate sounded good, but I don't know if you were just saying what you thought she needed to hear. Yeah, everyone has a shot. People are who they choose to be. If Invisigal wants this, she has to commit. It's too easy to quit when you're not good at something. It's a steep learning curve. Das Spiel transportiert trotz allem finsterem Humor und so eigentlich eine ganz nette Message. Was textbook. Genuinely, dude, I'm So grundlegend. Find ich. So, it's between Sonar and Coop. What? That's not, no. Invisigal's still at the bottom of the board. Oh, the one in the bullpen? That thing updates every hour. Invisigal moved up. Catching lightning struck really gave her a huge boost. Bangle Boy, really? The donut shop escape, slipping past Malevola, now the jewelry store. Really bumped up the wanted levels. That's like missing the free throw on purpose to get the putback. Yeah, exactly. I don't watch football, but I get it. Look, I know I'm not supposed to play favorites here, but even if she was on the bottom, I'm not sure I'd have let you cut her. Then it's a good thing she's not. Yeah. So, these two are now tied for last place. Who do we cut? Was, Fledermaus ist die brutalste von alle. It's your call. I support it all the way. Scheiße, was soll ich da, aussiwerfen oder behalten? War das aussiwerfen oder behalten? Außiwerfen oder behalten? Hilfe! Ja, dann tut Coupé rauswerfen, dann Coupé raus. Batman behalt ich, ja, Todessatz. Still feels a little evil. Yeah. That's too bad. All right. I'll get started on the paperwork. I'll let her know. Feels important that I do. Hey, Robert. Great work today. Thanks. Darf net so viel in den Chat reinschauen. Da ging mir der letzte wichtige Satz flöten. Asked you here. You would be mistaken. Oh, okay. Well, I'm letting you go. You're at the bottom of the leaderboards. I guess all those penalties for, you know, cutting people added up. I'm sorry. But I cheered for Invisigal. You did. I saw that. That was cool of you. I only did that 'cause I thought she was being cut. Oh, that makes sense. A lot of sense, actually. Das is aber also ein Schnapper, die. She snuck past you with the last dispatch. Scheißhäusl-Food. Der Tag, an dem YouTube Scheißhäusl-Food versteht. Muss ich aufhören. Menacing. Well, thank you. Tja, warum gehen, wenn man auch schweben kann? Fledermaus Sepp, der Beste. Coupé reimt sich auf Toupet. Argumentation zu Ende. Aber ich habe doch Invisigal gefeuert. Ein Messer, bla bla bla. Achievement gekriegt. Coop. She left a souvenir for me after I cut her. She threatening you, Robert. I know. Trying to put a positive spin on it. Hey, check it out. I've been doing some accessorizing Ich denke, die Synergy ist weg. Ich hab irgendwie das Gefühl, die Synergy bleibt net von Schicht zu Schicht. Nonsense. Talking about. You ready to go home, bud? Was mit dem Beef? Da kannst du gar nicht mehr gehen vor lauter Fetten. Geilster Typ. Na, schau hin. Und sie macht ein Foto davon. Oh. Ja, ja, riechst. I still would have cut you. Well, no one fucking asked you, old man. Lucky fucking for you. Thanks. Was ist da? Wieder eine, ich fühl mich, es ist so angenehm. Ich bin nicht gestresst. Grandioses Spiel. Grandioses Spiel, du sofort weiter mit. Wann ist denn 9:30 geworden? Hast du einen Fehlschlag oder was? Du und 23 Prozent der Spieler habt Golem aus dem Konferenzraum geschmissen. Ja, weil die anderen wieder nur Pussys sind. Darum. Du und 99 Prozent der Spieler habt Invisigal gegen Potzblitz geholfen. Ja, warum denn aber auch nicht? Schau schon mit dem Potzblitz treppen an. Da hat schon wieder Horst gehört, schon eingesperrt. Du und 64 Prozent der Spieler habt gesagt, ihr seid alle Phönixe. Du und 32 Prozent der Spieler habt gesagt, scheiß auf die Sterne. Bei den fünf Malen, bei denen ein Held sabotiert wurde, hast du ihnen dreimal geholfen, unverletzt zu entkommen. Du und 11 Prozent, sag mal, ich tu ja nur Scheiß, den keiner tut anscheinend. Du und 11 Prozent der Spieler habt Punch-Up und Coupé beim Kampfturnier gemeinsam in den Kampf geschickt. Du und 88 Prozent, lauter Nazis, der Spieler habt Viktor Vaslav erfolgreich vor seinen Feinden beschützt. Okay, war das eine wichtige Quest, Storyline-Aufgabe oder was? Dein am häufigsten eingesetzter Held war Punch-Up. Du hast in der heutigen Schicht besser abgeschnitten als 90 Prozent der Spieler. Du hast die Kräfte eines Helden aktiviert 27 Mal. Ja, da geht noch eine Episode, hätt ich gesagt gehabt. Dann ist es halt halb, ist mir wurscht. Es wird dann der Stream sowieso gelb. Ich bin schon vorgewarnt worden, der sich nicht ab. Also ich weiß nicht, was passiert oder so natürlich, aber gewisse Details sind mir. Halt, stopp. Das kenne mer net bringe, Alter. Bruder, das kenne mer net bringe. Na, das Risiko geh ich net ein. Wenn was fehlt, dann sehn mer uns bis nächstes Jahr nimmer. Staudi, schieben Sie sich Ihr Fake sonst wohin. Da wird er rot, was, ich wer rot. Du, mir kenne meinetwegen, mir kenne auf Kick und mir gehen uns Pornhub-Videos anschauen. Das is mir, kein Mensch wird da rot. Is mir scheißegal. Na, aber die Frage is, was ich einschalten muss, die visuelle Zensur, oder? Warte. Kenne mer net bringe. Wird die von einem anderen Unsichtbaren oder was? Fuck. Aber das mir? Tatsächlich. Oh, das hat's geträumt. Was tu ich jetzt mit meinem Ständer? Fuck. Well, well, well. Der Birger is genauso kaisig wie ich, mir kenne bloß rosa werden. Es war mitten im Winter. Ja, da, ja. Die Mizi mag die. Ja, ja. Hab schon gespannt. Hab schon gespannt. Sie tät gerne mal meinen Daumen verschlucken. Is die Option für Kick noch offen? No, I regret it. That's for sure. Der Hund! No! Das hätt ich jetzt gern, jetzt. Oh Gott! YouTube, ich hass dich so sehr mit deinem Family Friendly, da war nicht, aber wenn dem Russendeppen scheiß Drohne in die Fresse fliegt, alles okay. Scheiß Werbung, scheiß die Werbung rein, das wollen die Leute sehen. Scheißegal, ob das family friendly is oder nicht. Was geht? Der Mamiscape! Ah. Oh, look, you see the way he's scrambling, but crying kind of, and he's so sad. Oh my God. Oh, look at this. Coop was a friend of his. They used to date. You know, my last girlfriend was taller than me. She used to kiss me on my forehead a lot. It was nice. Bei Roblox werden Kinder verzahlt, ja, das hab ich auch schon gehört. Oh, right. Watch out for that salty little nutcracking motherfucker. The problem with only cutting one of them is now you gotta deal with their pissy friends poisoning the rest of the team. Come on, Chase. It's harmless. Who doesn't love an office prank? Me, motherfucker. Don't even think about it. That's why I would've cut 'em all. Starting with that asshole. Why's she staring at you? Don't you got some work to do? Don't you got some dementia to onset? That one stung a little. Hey, Blazer's looking at backfilling your open spot with Phenomaman or Waterboy. You should think about who you'd want. One of them is the poster boy of SDN and the other guy pukes water. What am I missing? We now go live to the 405 where an unusual scene is unfolding. Den mag ich nicht, der ist komisch. Shit, he looks rough. Den mag ich haben. Sorry. Ich mag en Waterboy haben. Oh, sorry. Looks like there's no wrong answer. Well, sometimes it's more about the person than the powers. And good thing, 'cause it's the only reason anyone gave your sorry ass a job. All right. It wasn't that funny. Aw. Ja, werd schun irgend e Pimmel gewesen sein. Protopulse test 7, pilot ready. We good up there? Uh, is das unser neuer Roboteranzug? Ja. You can talk, I can hear you. Oh, we good. All you, Mecha Man. Nope, Rückansicht, ich hab's nicht ganz erkannt. Also bei mir ist grad, wie er hinten, wo ich zwei Finger sehe. System power. Unser neuer Anzug. Wieso timen wir uns eigentlich nicht selber ein? Simple locomotion. Simple locomotion. A locomotion. Complex locomotion. Levels are stable. We onto something, bro. This is it. Scherentritt. Hampelmänner machen Schattenboxen. Scheren, ich bin für Scherentritt. In the super duper heavyweight division, the Mecha Man. Ich hab keinen Tritt gesehen. Oh, oh. Oh! Protopulse test 7. Failure. No worries. Nicht gut. We'll get there. Royd, what is all this stuff? Whole network inspect me for process all the confiscated stuff. 'Cause we the bottom branch for SDN, we catch all kind shit work, bro. Did you just give me an up-down? We take one bad guy stuff and use him for catch the other bad guy. Only good thing, a lot of upgrade possibilities. You ever jerk off in this thing? You lolo, Vizzy. I mean, obviously you have, right? I should really be asking how often. Hey, come on. I gotta work on this. Maybe I have, maybe I haven't. What's it to you? Just wanna know why the buttons are sticky. Ah, what the fuck? She's joking, Royd, in her very specific, off-putting way that she jokes. Die möcht sich auf unser Gesicht aufsetzen, das sagt ich, was ist. Going on, huh? Can you handle this HR violation some other place? I got work, yeah? Robert was just leaving. I can do this all day. That's gonna be tough, 'cause Blazer sent me to get you, like, half an hour ago, so. Oh, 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 oh. Da wird's noch zum Sorchzeig zammstecken. Yeah! Please sit on my face! Ja, Kruzifix! Shit, Blazer. Sorry. You know what? I can come back. Oh, no, don't worry. I got this thing tonight, and they were supposed to send the dress yesterday. This isn't why you're here, but can you zip me up? It's not mine, by the way. They make me wear it, then it's back in the bag by midnight. What is happening today? What's that? What's happening today? The thing you're going to. SDN's sponsoring a dinner gala thing. Möchtest du wetten, dass wir gleich gefragt werden, ob wir mitgehen? Und danach passieren Sachen? Propaganda rally. There. Thank you. Yeah, it does kind of sound like some sort of fascist-themed prom. What do you think? They were making alterations all morning. Muss widerstehen! Ah! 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 Nein! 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 Hör auf! Hör auf! Hör auf jetzt! Ah! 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 Fuck! Fuck! Ah! Du, no cause for alarm, but a little bit of your areola is out. It's like a slight. Ich hab nix gesehen! Was das wird sind! Miss me. Oh. Das möchtest sind die. Also für alle, die's nix gecheckt haben. Für alle Frauen. Für alle anwesenden Frauen. Jetzt lass ich mei Kamera a wenig, ja, wurscht. Die dann nicht automatisch hinschauen. Nee, von uns aus gesehen, wenn man draufschaut. Die rechte Brust. Da blitzt ebbes außer. I don't think I've heard someone say areola out loud before. It doesn't come up a ton, no. All right, for real now. How do I look? The breakup story is out. Du bist gut eingepackt! I might be getting more attention than I can handle. I think you look incredible. Thanks. I was supposed to be. Fallt des deswegen so krass auf? Weil mer schon so lang Spiele spielen müssen, wo die Weiber alle ausschauen wie die größten Schabracken-Idioten auf dem Planeten? Oder Beispiel, jemand Spider-Man 2 gespielt? Gutes Spiel, nicht falsch verstehen. Aber warum an Miles sei Aldi ausschaut, als hätt's Down-Syndrom, und warum Mary MJ ausschaut, als hätt's Down-Syndrom, ich weiß es nicht! Warum braucht's das denn? Macht die Zensur jetzt wieder ein, weil ich noch gern öfter streamen tät. So. Going with him, but I don't think he's gonna be making it. The downtown branch dropped him. Indefinite suspension. Is that your car? I don't have a car. That's gonna be a weird insurance claim. I'd like for you to talk to him. Me? Why me? You're the pep talk guy. You've been through a transition recently yourself. I think he could use some perspective. Like perspective to join the Z team? Chase mentioned it. Yeah. The only candidates that make sense are him or Waterboy. And at the moment, it's close. Mostly, I'd like you to get him out of the parking lot. Oh, and tell him to stop with the edible arrangements. He keeps sending them, but with all melon. That's disgusting. I'll see what I can do. Birdman, das darf ich nicht näher kommentieren, weil sonst war's es auch mit dem Stream. Was ist denn eigentlich mehr? Er macht irgendwie so den Homelander-Eindruck irgendwie so ein bissel. Hey, you Phenomenman. How you doing, bud? I have been better, Robert Robertson. The Blonde Blazer and I have ended our relationship. Yeah, I heard about that. I'm sorry for your, you know, your loss. It's very abrupt. One moment we were savoring uni straight from the urchin. Next moment, I'm contemplating flying into the sun, absorbing all its energy and casting this planet into infinite darkness so that I never have to see her or anyone else ever again. Maybe then I would be free of the torment in my soul. Maybe then I could quiet my mind to these destructive thoughts. Lass einmal die Sonne in Ruhe. Please don't extinguish the sun. Lass einmal die Sonne in Ruhe jetzt. We like it how it is. Do you? These days I find its ability to rise each morning irritatingly optimistic. Do you think there is someone else? Perhaps another lover could be the cause of all this. Uh-oh. Maybe she met a person. An actual person. I am not a person, I just resemble one anatomically. Na! Look, I don't think there is, but even if there was, wouldn't that just make you feel worse? I prefer when problems have solutions. That's the thing, man. Phenomena Man. Her feelings aren't a problem for you to solve. Blazer makes her own decisions, 'cause that's what people do. She's her own person, and she decided she doesn't want to be with you. Perhaps the fact that I am not a person is contributing to my confusion. Yeah, listen, you know what? While we're at it, no more edible arrangements. They're just stinking up the break room. It seems I have much to learn about people. Thank you. You've given me a great deal to think about. Anytime. Well, wobei er eine Mischung aus Homelander und Omega Man. Heißt er Omega Man aus Invincible? Ich glaub schon, gell? It seems the velocity with which I sat up has shot shards of glass into your chest. Well, shit. No. Omni-Man. Wir sind wieder auf Omega, aber gut, das ist net so weit weg. Where's the shootout? Sieh schon wieder, wenn wir oben ohne umeinander stehen. Taking a desk job would have me bleeding this often. What are you doing here? I had a dream last night that we were fucking. Usually I don't remember my dreams, but this one was pretty vivid. Was it the one where I have a big dick in it? Yeah, actually, you did. I have that one too. So this is why you've been acting so weird all day. I'm doing that thing where I imagine being with someone, you know? See how it feels, how it looks. You know, like trying on a dress. You were there. I could have been. I could be anywhere. And you chose to be here. Oh, sorry. I tried not to do that. Don't worry about it, Waterboy. That sound. Bathrooms are for shitting after your first coffee and picking shrapnel out of your chest. Not for whatever this is. Ugh! You ruined this for me! It's... I know. I know. My apologies. Okay. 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 Grandios. Oh. Ah, gib mir mal was. Ja, es hat schon gegangen. Hat schon gegangen. Ja, Gnädel in a nutshell. Alter, du musst wissen, der Gnädel muss jetzt jede Stund zum Bieseln. Warum? Weil wenn er mit mir hinten rausgeht zum Bieseln, dann kriegt er von mir meistens ein Gurtel. All of a sudden, Gnädel muss alle 4 Sekunden zum Bieseln. Was haben wir da für ein Pentium? 73 Megabit, was? Oh Gott, jetzt kommt. It's weird that Coop's gone. Glad you made the cut, though, dude. Imagine if it was Coop and Vizzy together. I imagine Coop and Vizzy all the time. So. Mit dem jetzt da, damit da nix umeinander steht. So, so schaut doch das gut aus. So, wir schauen mal aus. Helft uns, dieses Zeug aus unserem Wohnheim zu schaffen. Ja. Macht doch sowas, oder? Wir haben jetzt als Umzugsservice gebucht. Lade die schweren Möbel und Kisten. Wir brauchen Kraft. Trage die Sachen zwei Treppen runter. Brauchen wir Kraft. Kraft, Kraft, Kraft. Dann nehmen wir ihn. Golem, Abflug. I've been hearing a lot about some guy named Chad. I think he's trying to summon a demon. Wait, wasn't there a cult of Chad? Chad? Yeah. Der Chad, was haben wir da? Beitritt zur Sekte Maleova. Wer ist denn Maleova? I mean, I do know where the church is. I could snoop around. Schicke Malevola direkt zur Kirche von Chad, um zu ermitteln. Und eine zusätzliche EP passt einfach perfekt. Warum? Wir brauchen noch jemanden. Was hat denn die für Synergy mit dem Fledermaus-Seppen? Oh, sick. Aus damit! Was haben wir da? Oh my God, so viel Zeug. So viel Zeug. I was driving along the coast and this guy in front of me just drove right off the side into the water. Belebe Überlebende wieder, wenn möglich. Wenn nicht, bringe sie schnell ins Krankenhaus. Da brauchen wir auf alle Fälle jemanden Schnellen. Interesting. Und wahrscheinlich jemand Intelligenten, aber an sich haben wir nimmer. Wir haben niemanden, der intelligent ist. Die nächsten Skillpunkte müssen bei zwei Leuten nur in Int. Nur. So, oder in einem zumindest. So, nein, allein gelangt nicht. Sie fix. Das da kann man mal, aber Charisma wird nichts bringen. Dann brauchen wir Belebe Überlebende wieder. Prism ist dafür nicht schlecht. Aber warum ist da Charisma wichtig anstatt Int? Ja, es hilft ja sowieso nicht, irgendjemanden muss ich schicken. Machen wir's so. We needed another backup dancer. So. Hab ich das grad richtig gesehen? Doppelgänger-Illusion! Wenn Prism einen Anruf zugewiesen wird, dupliziert sie den Helden zu ihrer Linken und platziert dessen Illusion mit halben Werten in einem leeren Platz. Okay, das ist stark. Das ist sogar richtig asozial stark. Jetzt brauchen wir bloß noch irgendjemanden mit Hirn. Glaub ich. Langt fünf Hirn? Noch kein bisschen. Das ist stark. Das schickt man jetzt auch genau so, schickt man das da hin. Los geht's. Damn, dude. How'd you get an ass like that? Was hammer da? Da werden wir halt die letzten zwei hinschicken müssen. I was afraid you'd say that. Stelle mit deinen Fäusten den Frieden beim Footballspiel wieder her, schmeiße die Unruhestifter raus. Ja, wenn das nicht nach Kraft und Schlägerei klingt, dann weiß ich's auch nicht. Ja, ja, hallo, easy going. Easy going! My stapler? I think I left it at your desk. Was hammer da? Nope, I don't see it. Laden und tragen. You didn't look. I did. It took like 2 seconds. I didn't see it. Ja, Gott sei Dank. Look again? Yeah. Okay. Still don't see it, dude. Shit. Why do you need it? You're in the field. Was hammer da? I just wanna make sure it's there. It's a Bei Int brauchen wir bei ihm nicht anfangen, aber bei ihm kann man anfangen mit Kraft und Kampf. Hä? Ja, der ist ein Golem. Zu was soll ein Golem sonst gut sein? Sagen wir's, wie's ist. Bei Int brauchen wir bei ihm nicht anfangen. Das ist ein totaler Kass. Das machen wir bei alle anderen, die irgendeinen Sechserwert haben, aber nicht bei ihm. Sehr gut, sehr gut. Ja, jetzt chillt's mal! Da sind alle voll im Arsch! Wo sollten wir mit der Suche beginnen? Untersuche den Altar, trickse den Messdiener aus, prüfe ihre Steuerunterlagen. Prüfe ihre Steuerunterlagen. Das hat nimmer viel, das Finanzamt gewinnt immer. Ooh, man. They're definitely up to no good. Easy! So, da können wir jetzt das Überlegen anfangen. Kampf ist bei ihr nicht so wichtig, das sag ich dir, wie's ist. Die braucht Charisma. Wir senken unser Minimum auf 5. Sobald ein Spieler, also sobald ein Char 5 hat, skillen wir in die zweite Richtung. Dann kriegt sie Charisma und Intellekt. Und dann haben wir noch irgendjemand, glaub ich. Ja, genau. Perfekt. Und der dritte Wert? Einer von den anderen, das ist dann wurscht. Time to freak some fuckers out. So, unser Problem ist aber so ein bissel, dass die zwei jetzt da gleich. Müssen wir jetzt gleich direkt einmal schauen. Erst einmal das. Der Fahrer ist aus dem Auto gestiegen, reagiert aber nicht. Bring ihn schleunigst ins Krankenhaus, versuche Wiederbelebung. Na, wir haben ultra schnell. Wir haben ultra schnell. Muss schon hinhauen. Komm, was ist der Wert? 7, wir haben 8. Easy. Die offensichtliche Kämpferin, nein, Kampf ist nicht so wichtig bei der. Was, ihre Stats sagen da ein bissel was ganz was anderes. Dass sie da die offensichtliche Kämpferin ist. So, was haben wir bei ihr? Mobility haben wir da schon 5, Kampf haben wir, da tun wir halt auch einen Kampf auf. Haben wir einen Kampf auf 5. Und dann machen wir den dritten Skill. So, schließen. So, da wird's jetzt gleich furchtbar eng. Where the hell'd you go? Job's not finished, dude. We need you to bring everything up to our new place. Lade die schweren Möbel und Kisten in die neue Wohnung aus, trage die Sachen vier Treppen hoch. Da brauchen wir mehr Kraft. Perfekt, dass er da frei ist. Jetzt warte mal. Dann kriegen wir sogar noch Mobility. Aber das wird ja so nicht gelangen, Alter. Langt das so? Das Risiko gehen wir ein. Das Risiko gehen wir jetzt ein, das hilft nicht. Hey, anybody got eyes on some garbage? Schauen wir uns jetzt das an. I'm starving. Nicht nach unten, nicht nach unten, nicht. Oh, Gott sei Dank. Not too shabby. Not too shabby at all. Wieso geht die scheiß Anfrage? Ach, das ist wieder unser. Ich vertue mich jetzt mal. Ready? So, Achtung, 3, 2, 1, zack. Jemand hat gerade eine Kiste mit Spielen vorbeigebracht. Mit einer Notiz, dass in einem davon eine Bombe ist! Durchsuche die eingegangenen Retro-Spiele. Jetzt skillen wir erst einmal. Er hat schon Kraft. Charisma. Der mal Charisma obiskillen auf 5. Jawohl. So. Durchsuche, wen haben wir jetzt da? Wir haben eigentlich bloß sie und sie. Durchsuchen, finden und entschärfen. Scheiße, und er ist eine verdammte Fledermaus. Fuck! Wir brauchen jemanden mit Int. Wir haben keinen mit Int. Scheißendreck! Scheißendreck! Das müssen wir Make that latte to go. Das müssen wir vor ihm machen, das hilft nicht. Er kann ja Gestalt wechseln. Ja, aber das tut er nur, wenn ich ihn jetzt losschick, dann wechselt er die Gestalt. Kann man das selber initiieren, dass der die Gestalt wechselt? Und gerade im Moment bin ich halt eine Fledermaus. Darum ist mein. Gerade bin ich halt eine Fledermaus, darum ist mein Kampf und meine Kraft so hoch. Das tut er. Das tut er halt, wenn ich ihn wegschick und er kommt zurück, dann verwandelt er sich. Das ist halt jetzt ein dummer Zeitpunkt, verwandelt zu sein. Wir brauchen jemanden mit Intellekt. Wer zum Fick hat den meisten Intellekt, der da ruht oder verfügbar ist? Keiner von denen Scheißidioten! Intellekt 1. Wer ist denn überhaupt verfügbar? Intellekt 2, Intellekt 2, Intellekt 2. Die sind alle ziemlich dumm. Muss auf einen zweiten mit Int gehen. Ja, ja, das ist die Idee. Ich glaub, ich sag ich aber schon seit einer Stunde. Hab noch keinen einzigen Punkt in Int eingesetzt. Tja, da werden wir wohl verkacken, fürchte ich. Aber, warte mal. Ja, ich schick halt wieder se zwei, es hilft ja eh nicht. Give 'em hell. Right back at ya. Es hilft ja eh nicht. We need you to send somebody else. Dafür ist es sauschnell, wenn wir's verkacken. We're out of somebodies. Machen wir's mal so. You're gonna have to make do. You sound like my first manager. I fired his ass. Really didn't think this one through, did you, Robert? The level is right. If you hadn't cut Coop, this would be a breeze. Can't believe I'm saying this, but Sonar has a point. Noted. Can you just hang in there a little longer? I'll see what I can do. And I'd be right quick about it if I was you. Jemand hat gerade eine Kiste mit Spielen vorbeigebracht mit einer Notiz, dass in einem davon eine Bombe ist. The Wolf's Inside Us? Man-Bomber? Trespass 2.5D? Abenteuer 2, die Rückkehr? The Wolf's Inside Us. The Wolf's Inside Us war ein tolles Spiel. Man hat wirklich das Gefühl, dass, ach ja, wir haben die Bombe gefunden. Entschärfe die Bombe, zerstöre die Bombe. Mir zerstören es, weil mir haben ziemlich viel Kraft, vielleicht überleben wir's. Was braucht man? Oh ja, schau hin! Richtige Entscheidung getroffen, ich bin der beste Dispatcher auf diesem Planeten, Alter. Work on commission. Mehr Synergy! Half man, for us! Half bat. So, die ruhen alle. Ja, jetzt chillt's einmal. Beschäftigt, kehrt zurück, ruht, ruht. Jetzt lassen wir das erst einmal auslaufen, da den ganzen Scheiß, damit wir alles zur Verfügung haben, was wir brauchen. Sehr gut, sehr gut, sehr gut, sehr gut, sehr gut. So, schauen wir mal das an. Hey, Ray here. We got another teardown for you. Mind coming down and doing the demo? Zerstöre die Überreste des verfallenen Hauses, schmeiß die Trümmer weg, um den Bereich aufzuräumen. Da brauchen wir jemanden stark. Ah, hier mit Kraft. Dann nehmen wir jetzt ihn. Outta me way. Und ihn. Dann haben wir nämlich da Kraft 10. Weil wir dupliziert werden. Easy! So, dann nehmen wir den nächsten. Nehmen wir den da. Es gibt Gerüchte, dass Coupes alte Gang wieder in der Stadt ist. Gehe Gerüchten über die Attentäterorganisation nach. Ermittle das Ziel in der Organisation. Da schickt mer ihn. Und dann sag ich dir, wie es ist, dann schickt mer ihn noch mit. Und dann gängen bei dem wirklich Punkte in Intelligenz hinein. Als wurscht ist, bei wem ich da anfang. Was hat denn er für Synergy mit ihr? Synergy besser. Hilft nicht. Yo, Mal, can we check out that ramen shop? Bro, you get super Ramen Shop. Cranky after ramen. So, was haben wir da? I'm a changed man. Einer meiner Lehrer hat sich krank gemeldet. Es muss doch jemanden bei SDN geben, der Jujutsu unterrichten kann. Lehre Verteidigung, Abwehrtechniken und Haltegriffe, leite Sparringübungen und Bodenkämpfe, unterstütze die Entwicklung von Reflexen. Ja, recht viele Optionen haben wir nicht. Das und das. On my way. Aber ich nehme mal an, bei Leite Sparringübungen und Bodenkämpfe brauchen wir entweder Charisma oder Intellekt. Also Kampf passt auf alle Fälle, das ist, oder Reflexe passt für sie, weil sie sau schnell ist. Kampf. Ich frag mich, was das da braucht. Weißt schon? Abwehrtechniken, Haltegriffe und so weiter, braucht das auch Kampf? Ich hab keine Ahnung. Probieren wir es so. Mehr Optionen haben wir nicht. Man kann natürlich das Ding da hernehmen. Dann kann man ihn noch mitziehen da, aber ich glaub, das braucht's nicht. Lassen wir mal so. Lassen wir mal so. Oh, da ist was abgeschlossen. Schauen wir mal. Laden und tragen. Oh. No. For fuck's sake. Wieso brauch ich den für „Trage die Sachen vier Treppen“? Ja, weil vier Treppen dort steht, du Idiot. Das hab ich wieder gekonnt übersprungen. Ich hab einfach nur „die Treppen“ gelesen. Warum muss ich für Treppen schnell sein? Leck mich doch am Arsch. Ja, aber wenn e Zahl dort steht, ist schon klar, dass... Golem. So, sofort auflösen. Zerstöre die Überreste. Da, wenn wir das nicht schaffen, dann... Scheiße, aber her, das ist schon klar. Puh, jetzt gehen die Anforderungen schon bis auf 10 auf. Let's pump up the volume. Pump up the jam, pump it up. Kampf haben wir so, ich fang jetzt an, in Intellekt einzuskillen, weil es nicht hilft. Und zwar bei jedem Einzelnen. Wir haben so wenig Intellekt auf dem Planeten. Schadet nicht. So, was haben wir da? I think this is my last stop for the day. Interesting, we're not done for the day. But someone's gotta go check on Coop. Was, das hat 100 Prozent? Das ist doch nicht 100 Prozent dort. Naja. Mir soll's wurscht sein. Everybody should step back. Geh zurück, beschäftigt. Was ist das? Heldentraining, können wir jetzt gerade nicht brauchen. Jetzt schauen wir erst einmal da, was da los ist. Uh! Haben wir tatsächlich ziemlich gut dabei, ja. Diesmal mal... Jetzt hätt ich aber hergeschissen, gell? Ich. Didn't even stretch this morning. Ich schmeiße mit meinem Kot! So, er ist Kampf unglaublich stark, Mobility. Ah, bei Mobility haben wir jemanden verloren, gell? Wir haben ja die Coupé verloren, die war eigentlich ziemlich fett gewesen mit Mobility. Und bei dem brauchen wir bei ihm nimmer anfangen. Machen wir's so, das passt. Hätten wir's mal in Int da. Die haben zusammen in die Kuffel Raumtemperatur. Ja, das geht sich hin. Aber nicht, wenn die Heizung eingeschaltet ist. So. On fuego. On fuego. So, was wir jetzt einmal schnell tun. Rang 5, 4, 5, 4, 3, 4. Sie schickt ma ins Heldentraining. If anyone needs some more hands-on training, I'll be in the gym until the end of the shift. Okay, das müssen wir aussitzen, das hilft nicht. Dann müssen wir's wegschicken. Mit wem hat die e Synergy? Mit dem Fledermaus-Seppen. Vielleicht ist das ja grad was für den Fledermausmann, ich schau mal. So, grad noch. But, like, someone called us about a bomb in one of the theaters. Wir haben schon alle evakuiert, aber jemand hat uns wegen einer Bombe in einem der Kinosäle angerufen. Geh von Kino zu Kino, um die Bombe zu finden. Das heißt, wir brauchen Mobility. Finde und entschärfe die Bombe. Da brauchen wir wahrscheinlich wieder Int. Wir haben ja nicht recht viel Int. Haben wir vorher schon festgestellt. I love a symmetrical stage picture. Was haben wir denn da für Synergies? Da ist der Golem dabei, gell? Scheiße, das ist natürlich nix. Aber es hilft nicht. Was anderes fällt mir jetzt für das da eigentlich nicht ein. Weg damit. Nein, ich hab doch noch draufgedruckt! We need backup at the mall. Verstärkung, Dutzende von Jugendlichen stürmen auf uns los, die plündern die Läden. Don't you worry, Mr. Robertson. I'm on it. Hat eigentlich das schon mal jemand gesehen? Und das ist jetzt übrigens kein Witz. Das ist keine Satire oder so. Ich weiß nicht, ob's in New York ist oder in mehreren amerikanischen Städten. Da ist es erst eine, nennen sie jetzt mal Straftat, wenn du was klaust, wenn's über 500 Euro, Dollar wert ist. Das ist übrigens kein Witz. Da muss ich mir schon ans Hirn glangen. Ich kann nicht fassen, dass das wahr ist. Schnappe so viele Plünderer wie möglich. Oh, da brauchen wir Speed. Ach, das ist der Fledermausmann. Verhafte die Jugendlichen, aber ohne Gewalt. Da schauen wir allgemein nicht recht gut aus ohne Gewalt, du. Nehmen wir her. Robert, you were the last one to see my stapler. So, Heldentraining. Wer kriegt eine Fähigkeit? Er hat schon eine Fähigkeit, sie hat noch keine. Gestört, gestört, beschäftigt. Wie lange ist denn das verfügbar, das Ding da? In welchem Kino sollen wir zuerst suchen? Der Y-Mann, das andere ich, Standing Alive. Bruder, was weiß ich denn? Was ist denn das für behinderte Scheißfragen? Einzeln 500 oder insgesamt? Also kannst du fünf Sachen für 200 Dollar ausdrucken und es zählt nicht? Nein, nein, das ist eine gute Frage. Da bin ich mir noch nicht zu 100 Prozent. Also, is ja die Frage so schon absurd genug. Aber es ist eine berechtigte Frage. Ich bin mir nicht hundertprozentig sicher. Ist ja diese Regelung allein schon dumm genug. Was soll denn die Scheiße? Aber ist eine gute Frage. Aber ich glaub insgesamt. Also wenn du einfach ein Einkaufswagen voll machst mit 499 Dollar und fährst aus, passiert da nix. Also, wir haben so verloren, Alter. Ja. Die Bombe ist im Staying Alive Kino irgendwo in den Lüftungsschächten der Klimaanlage. Krieche durch die Lüftungsschächte, Klima aktivieren, Bombe einfrieren. Krieche durch die Lüftungsschächte. Was wird man da brauchen? Mobility, ne? Hab ich auf Mobility hab ich gehofft. Mobility sind wir stark. Da sind wir stark. So. Fähigkeit! Wieso kann ich ihm keine Fähigkeit nicht geben? Versteh ich nicht. Dann geben wir halt am Golem eine Fähigkeit. Ist mir wurscht. Da, hier, los geht's. So, jetzt hab ich möglicherweise einen Scheiß gemacht. Heldenkrafttraining. Bei einem Anruf mit mehr als zwei Plätzen können bestimmte Plätze +2 auf einen zugewiesen werden. Golem expandiert, um jeden leeren Platz zu füllen, wodurch sich seine Werte um 25 % pro Platz erhöhen. Bis zu einem Maximum von 200, wenn es von Vorteil ist. Das ist geil. Dann kann man nämlich ihn auf so Missionen schicken, wo drei oder vier Platz sind, und dann wird er ultra fett. Einmal pro Schicht können alle Werte von Golem in der Heldendatenbank zurückgesetzt werden, was eine Neuverteilung der Punkte ermöglicht. Das ist voll geil gemacht, weil er halt ein Golem ist und das auch noch nachvollziehbar ist. Warum das in jeder Schicht, das ist cool gemacht. Aber ich glaub, das da. Weil dann können wir einen Golem in Zukunft auch so skillen, gleichmäßig einfach skillen. Ja? Dass der gleichmäßige runde Werte hat, den schieben wir da rein, dann dehnt sich der komplett aus und ist da drin. Das ist super. Das ist richtig, da hat sich jemand was denkt. Das ist richtig stark gemacht. Ich liebe es. So, jetzt müssen wir da erst einmal schauen. Schnappe so viele. Oh, ja, darf man Dusel haben? Natürlich nicht. Ja! Play hard. That's what matters. Und er ist wieder verletzt. Es hilft eh nicht. Was soll man machen? So, da ruhen jetzt einige. Schauen wir da hinten. Nicht so lang warten. Tried to do it ourselves, but then I remembered my motto in life. Was brauchen wir? Baue die Möbel anhand der mitgelieferten Anleitung zusammen. Wir brauchen mal jemanden mit Hirn. Er ist schon wieder Fledermaus. Wenn wir's nicht brauchen können. Er hat auch kein Hirn. Verdammte Scheiße. Wer hat den besten Hirnwert? Ja, sie. Müssen wir Prism schicken, das hilft eh nicht. Fix! Ooh, this one's gonna be good. So, was haben wir mit da oben? So, ganz knapp gewartet. Walk. What? No, Phil's my dog. Can you just, like, walk him around the park? Gehe mit dem Hund Phil zum Park in der Nähe. Ich nehme mal an, Phil ist überraschend stark und zieht kräftig, also pass auf. Dann brauchen wir Kraft. Wo ist denn eigentlich der kleine Dicke hier verschwunden? Wo ist denn der zweite hin? Ist der wegen der Synergy auch gegangen? Mit der Coupé vorher? Jetzt fällt's mir erst auf! Denk mir schon die ganze Zeit, Moment, wir haben doch bloß eine rausgeschmissen, warum hat denn das so wenig auf einmal? Kruzifix. Tja, wir brauchen mal ihn da. Refreshing. Es hilft nicht, es hilft nicht, es hilft nicht. Und zum Leveln schickt man sie mit. You are about to feel so much better. Hat sie ihn jetzt geheilt? Phenomaman's still on the 405. Just passed him. He's gone from shaking his fist at cars to sadly directing traffic. Well, at least he's putting his newfound pain to use. I had no idea Blazer Malevola heilt einen Helden, wenn sie zusammen zu einem Anruf geschickt werden. Mann, macht's halt das nicht immer automatisch zu, Mann, wenn's eh die ganze Zeit Fotzen auf habt's. You calling me a heartbreaker? In your dreams. Kräfte. Malevola heilt einen Helden, wenn sie zusammen zu einem Anruf geschickt werden. Anschließend erhält sie +1 Charisma oder Kraft. Dieser Effekt ist stapelbar. Das ist ja voll brutal. Das ist ultra brutal. Was ist jetzt halt? Robert, I found my stapler. Where was it? I left it in the locker at the gym. I have a lot of follow-up questions, but I don't care about the answers. Ich möcht aber hoffen, dass das hier so. Well done. Möbel zusammengebaut. Richtiger Heldenjob. So, wie hat er verschissen? Ach so. And that's how we do it down under. Easy going. So, Charisma is sie schon bei 5. Da gehn mer auf Intellekt. Ich sag das freiwillig, wie's is. Intellekt, Intellekt. Wir haben einfach nix mit Intellekt. Damit das einmal ein bissel besser wird. So, da machen mer zu. Set, fire. So, die kommen alle zurück. Das Ding haben mer schon braucht, gell? Also recht viele Optionen haben mer sowieso nicht. Hey, it's Jerry from Comic Pug. We got a gift of some Mega Man replicas, but with all the bomb threats going on. Evakuiere alle Zivilisten aus dem Laden. Inspiziere die verdächtigen Mecha-Men. Das heißt wahrscheinlich Speed. Was passiert denn jetzt eigentlich, wenn... Oh, what's it gonna be this time? Hat's nicht geheißen? Jetzt wart einmal. Golem expandiert, um jeden leeren Platz zu füllen, wodurch sich seine Werte um 25 % pro Platz erhöhen, bis zu einem Maximum von 200 %, wenn es von Vorteil ist. Ja, aber da erhöht sich in meinen Augen gar nichts, wenn's mich fragst. Da erhöht sich sein Charisma, das werden wir aber nicht brauchen, wir brauchen Int. Haben wir da Int? Ja, die werden wir alle drei schicken müssen, weil sonst kriegen wir das Int nicht zusammen. Okay. Außerdem, weil's wurscht is. My key to success? Wird schon passen. Being successful. Wird schon alles seine Richtigkeit haben. Oder auch nicht. Welcher Mecha-Man enthält die Bombe? Mecha-Man Prime, Mecha-Man Astral, Mecha-Man Blue. Ich bin für Prime. Ja, kann man da, überseh ich was, kann man da irgendwo einen Hinweis außerfinden oder ist das einfach eine 33-prozentige Chance, dass ich es schaff oder verkack? Es war der Mini-Mecha-Man Prime. Er fliegt durch den Laden und schießt um sich. Halte ihn auf, bevor er explodiert. Er trifft nicht, was er nicht sieht. Das stimmt. Das nehmen wir. Das hat sogar optionale Sachen, je nachdem, wen du da reinschickst. I'll say it. I really feel like I don't get enough credit around here. Uh, 2 XP-Punkte. Easy going. Time to freak some fuckers out. Und wir haben super schnell zu Hause. Jetzt pass auf, ungenutzte Punkte. Da haben wir schon Kampf, Mobilität. Rein in den Intellekt. Mehr Intellekt. Haben wir noch jemanden charismatischen? Ja, Prism. Prism und Sonar. Ja, das passt schon. Das nehmen wir. Und bei ihm Charisma, Intellekt, Kraft, Kampf, Mobility. Wir haben jetzt da herunten, gell, weißt du, was wir deren, deren wir Kraft ein wenig aus. Machen wir so. And that's lunch. Thank fuck. Ugh, great. I'ma drink my spicy water. Spicy water? Uh, heut waren wir nicht so gut, glaub ich. Haben wir zwar verschissen. Haben wir verschissen. Haben wir wieder nicht gescheit gemacht. Oh, leck, auf den hätt ich jetzt auch Bock. Auf die Tafel Schokolade hätt ich auch Bock. Oh, die hat sich auch so gut angehört. Mein Waterboy, ohne Scheiß, wann kommst denn du endlich ins Team? Still working on that? Oder du bist der Größter von alle. Aren't these the best? I love the green ones, the Green Dew. All yours. Take the whole thing if you want. Awesome. My lucky day. Sind das die Obstkörbe vom Phänomen? Probably. Now. Sorry for interrupting your meeting with Invisi- Herr Wulfric, da müssen Sie das lesen. Threw my noodles away. My initials were literally on the box and everything. Fuck! I don't read things. Sometimes it's different, like a logo, but it's probably still good. I don't want the fucking trash noodles, wet fart boy. Whoa, what are you doing? Whatever, it was an accident. Just aim your dick up and water piss it off. That's not... You... I'm gonna go rinse off. Jetzt gibt's Anschiss. How would you like to have to walk around work the rest of the day with shit all over you? I don't know. I don't think about that because it won't happen. Because I'm not a fucking idiot food thrower awayer. It was an accident. You don't have to be a bully about it. You want this in your report? What, are you gonna snitch on me? Natürlich! They're just being a soft bitch about it. Spaghetti Proteinshake. Ich bin für Spaghetti. How am I being a bully? Schmeiß ihn auf, ey! Fuck! Oh, wow, I wasn't expecting it to go straight. That was extra. Sorry. Ja, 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 ja. Choke on this fucking... Hey, Robert, could you... Spaghetti. Did you eat my lunch? Why would you do that? I don't want to be a snitch, but Flambe was really hungry. I mean, look at him. Really? Yes. Well, if you're gonna eat it, I wish more of it got into your mouth. Go get cleaned up, then clean this up, then pick me up a BLT from Johnny's, and we'll call it even. Sehr schön. Okay, whatever that was. Listen, Robert. Jesus. Anyway, you talked to Chase. Who's it gonna be? So gut gemacht. Phenomena Man or Waterboy? And these two are my only options. For now, yeah. Obviously, we can revisit it, but Waterboy is already a trainee, sorta, and you already know Phenomena Man got cut by DTLA. Thanks for getting him out of the parking lot, by the way. It might also help to get, you know, an actual good person. Ich will den Waterboy und ich geb dir Brief und Siegel, dass er der krasseste Motherfucker is von alle. On your team, which Brauchen wir gar nicht lang diskutieren, den Phänomen, den mag ich nicht. Let's go with Waterboy. Den will ich nicht. I think he deserves a shot, and he seems shockingly more stable than Phenomaman at the moment. I hear ya. I might have him take care of this mess before he starts, but yeah, let's go with it. I'll let him know. He really looks up to you. Does he look up to me, or... Wait, does he know I'm Mechaman? Yeah, but he said he won't tell anyone. I guess that's Und ihm glaub ich's! I'll let him know. You'll see him in the roster for your next dispatch. Ich mein, der kann Wasser kotzen. Ich weiß ja nicht, für was wir das brauchen können, aber vielleicht kann er fusionieren mit dem... Haben wir irgend sowas wie einen Elektroman oder irgend so ein Scheiß? Oh, is jetzt wieder Zipfelzeit. Hey, I leave. It's my clothes. They're waterproof-ish. Yeah, that's gonna clog. No, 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 no. I do this. See? Ah, didn't realize you had a plan. Blonde, Miss Blaze, she talked to me. Thanks for picking me. I'm just really just to join you. Jazzed. The word is jazzed, and we're jazzed to have you too, bud. I'm even reasonably optimistic that you deserve it. See you next shift. Ja, is wieder so ein typischer Fall von, der meint's wahrscheinlich ultra gut, aber er mag so gern, aber kann einfach nicht. Und ist wahrscheinlich von Grund auf ein guter Kerl, der Waterboy. 75 Megahertz! Vor 5 Minuten hab ich noch einen Mechaman-Anzug gehabt mit einem Hologramm. Gottes willen, müssen wir noch. Ja, jetzt ist er wieder da. Wo auch immer der Punch-Up war. We appreciate you doing your best last shift under the circumstances, but we are here to help. More specifically, Waterboy is here to help. Excuse me? Ain't no way. He may be new to this, but Robert and I believe he will make a great addition to the team. This is bullshit. Good morning, evening, hello. This is a joke, right? I don't. Wait. Maybe. Is it a joke? Nope, Waterboy, it's not a joke. Oh. Cool. Wo skillen mer den hie? Int. Int it is. So, los geht's. We have reason to believe that Mr. Vanderstank's life will be in danger. Der Vanderstank schon wieder. Handle schnell und vereitle das Attentat. Beschütze William Vanderstank und alle anderen, die in Gefahr sind, schnappe und verhafte den Attentäter. Da werden wir schnell sein müssen. Ne? Jetzt warte mal. Oh, what's it gonna be this time? Schick mit, weil's eh wurscht is. Mobility braucht man noch, hä? Mobility. Oh, was is denn dazu? What's up, big guy? Hey, what's up, little lady? New me? Das gefällt mir, gefällt mir besser. Gefällt mir. Braucht man mehr Hirn, beschützen, schnell sein, schnappen? Dann nehmen wir lieber das. Ach, das tut er erst noch. Heldentraining. Heldentraining! On it. Don't hurt yourself, kid. Sie is eigentlich auch ziemlich krass. Und sie kann sich verdoppeln, die is auch ziemlich krass, muss man sagen. Huddle! Guys, watch. Look out. Wenig neue Abonnenten. Könnt ihr vielleicht jemanden entbehren? Wirb neue SDN-Abonnenten mit einer fröhlichen, positiven, aufmunternden Einstellung an. Da brauchen wir jemanden mit Charisma. Da nehmen wir doch ihn. I get Oder? When we're nervous. Recht viel mehr Charisma kann ich da net finden. Doch, der Sonar hat noch mehr Charisma. So, nochmal her, wie viel is denn das? Fünf? We'll get past this. Ja. Das is wieder fünf. Ey, ja, schick einfach sie, hilft das sowieso. Hello, citizens. It's me, your Lord and Savior. The Lord and Savior. Heldenkrafttraining, was haben wir da? Prims duplizierte Illusionen haben jetzt die vollen Werte des kopierten Helden. Wenn ein Anruf kurz vor dem Ablaufen ist, erstellt Prism eine Illusion, die den Anruf für ein paar Sekunden länger aufrechterhält. Dies geschieht einmal pro Schicht. Na, das nimmer. Das Duplizieren is ja so schon ultra stark. So, und da oben warten wir jetzt ganz gepflegt, da haben wir noch Zeit, bis sie ausgeruht, aber was ist denn? Wir können das mal anschauen. Tolle Gelegenheit! Schick einen charmanten, gut aussehenden Helden. Sweet talk I went with Emily last season. Neben dem Aussehen wird auch die Körperlichkeit bewertet. Ja, es tut mir leid, wenn da der Punch-up net passt, dann weiß ich auch nicht, wer dann passt. So, was haben wir da? Waterboy, der erste Level vielleicht. Working at a gas station? Hoffentlich. That'd be pretty chill. Mobility langt net ganz, aber fast. Trotzdem 100 Prozent. Easy! What pets have good attitudes? Snakes. So, Skillen, also Intellekt. Ne. Every snake is chill. Kampf. I don't mind being a Mir kann es sein, dass das von Schicht zu Schicht immer krasser wird und weiter auseinander geht und vorher haben sie 4 Punkte viel stärker. Don't quit your day job, kid. Kraft, Kampf. This is my job. Day job. Listen, you tried and you suck. Ja, ich denke, das passt am besten. Und dann haben wir ihm auch noch. Ihm geben wir auf alle Fälle Intellekt. Das sagt er, was ist Intellekt? Rein damit. Der Waterboy ist einfach super schlau. Mehr kann er nicht, aber er ist ein Grischperl. Aber es hilft ja nicht. So, was haben wir da? VIP neue SDN, das könnten süß. Easy cheesy, Alter, was möchtest du mehr im Leben drin? Volltreffer mit nur einem Helden perfekt disponiert. Aha! Achievement kassiert. So, da können wir uns ein bisschen Zeit lassen. Schauen wir erstmal, was wir brauchen. Dupliziert sie sich da selber? Nein. Liefere dir in der Halbzeit einen Scheinkampf mit dem Maskottchen. Es muss überzeugender aussehen, aber halte dich zurück. Da brauchen wir ein Hirn, hä? Ja, da darf ich jetzt einmal ihn schicken. Und ihn. Consider it done. Was ist denn das? We've tracked down the assassins' Wir haben die vorübergehende Operationsbasis. Oh, Hackerman! Hackerman! Reingehackt ins Viech. Okay, ich verstehe. Asshole. Das da check ich nicht ganz, das, wenn ich aufmach, bin ich gefickt. Ja, aber. Damn. Ja, ich check's halt einfach nicht. Oh, jetzt check ich's. Jetzt bin ich aber zu langsam. Nein, ich check's trotzdem nicht. Nein, ich check's nicht. Du kannst auf und zu, das ist mir schon klar, aber das Ding ist ultra schnell. Wie soll denn das vonstatten gehen? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Oh, shit. Hab schon verstanden. They're after Coop. And they can try. Fuck those arseholes. Can you give her a heads up or something? Way ahead of you, Bob. Schön brav Schnauze im Chat, ja? So. Erledige die gefundenen Attentäter. Kampf! Ermittle den Standort ihres Bosses. Kampf und Hirn! Hirn? Da ist jemand gestört. Zeit, die Zivilisten zu treffen. Wie hinterlässt man einen guten ersten Eindruck? Lass deinen Charme spielen. Flirte drauf los. Lass die Muskeln spielen. Hebe Gewichte. Wo haben wir stärker? 5, 6. Heben wir lieber Gewichte. So denn. Level up! Charisma, Intellekto, dann tun wir den Kampf noch ein bissel in die Höh, hä? Oder skillen wir in Richtung doch wieder Level 6. Langsam werden die Dinger ein bissel. Nehmen wir 6 wieder zu unserem Minimum. Skill. Warten wir, bis sie fertig ausgeruht ist. Schauen wir uns das an. Jetzt wird er. Na! Ja, das hätt ich. Is it just me? Or am I really fucking good at this? Na, das bin ich. So, haben wir alles? Kriegen wir die Fledermaus noch? Ugh, ja. This is getting ridiculous. It's time to put an end to this. Erledige die gefundenen Attentäter, ermittle den Standort des Bosses. Oh, er ist gerade im Kampfmode. Das ist richtig stark. Dann nehmen wir noch ihn damit. Aber wir müssen ermitteln auch, gell? Wir müssen eigentlich ein bissel jemanden Gescheitern mitnehmen. Den Invisible ist so ein bissel. Warte mal, da wären wir schnell. Oder? Na, recht viel mehr Hirn kriegen wir nicht dadurch, gell? Wieso schaut denn da hier unten auf einmal anders aus? Wieso hat denn da jetzt auf einmal anders ausgeschaut? Ach, weil er die Fähigkeit da anwendet. Aber er hat ein Hirn! Don't mind if I do. Don't mind if I do. Another puddle. We're doing. Water bitch almost took me out back there. Boah, Alter, es ist 10:30. Halt doch dein Maul! Suck instead? Sorry. Wann ist denn halb? Ja. It's Was weiß ich. Involuntary. Ease up. It's his first day. Can it be his last day, too? Well, if he's so awful, show him the ropes. 'Cause some things you just can't teach. Okay, sounds like quitter talk to me. Easy. You calling us quitters? Prove me wrong. Mehr Intellekt, Mister Waterboy. Adina, hauen Sie sich hinein, gute Nacht, Liebe geht raus. Half man, half bat, all freak. Schauen wir uns jetzt mal an, was wir brauchen. Wir haben eigentlich alle bis auf sie zwei. Überzeuge ihren Boss, triff eine Abmachung. Das heißt, wir brauchen Charisma. Da bist du der Richtige, bist du. Was hast du denn für Synergy? Du hast überhaupt keine Synergy. Gibt's keine Synergy mehr. Doch, da. Fledermausmann. Machen wir das so. Und so, hä? Überzeugen und triff eine Abmachung. Ich schätze mal Intellekt und Charisma. Ja, rein damit. Was brauchen wir da? Wahrscheinlich alles andere. Fange den kleinen Mini-Baby-Kaiju. Tragic. Er mag klein sein, ist aber trotzdem stark. Also brauchen wir Schnelligkeit und Kampf. Er ist auf alle Fälle eher prädestiniert dafür. Und Schnelligkeit, wir haben sonst keine Schnelle mehr. Aren't you persistent? Jetzt halt Schnelligkeit im Kampf, das kriegt man auch nicht wissen, was Hey, who wants fried fish? Hello, Dispatcher. Ja, ich hab gehört, die spielen heute fertig. Nein, ich möcht bloß die Episode fertig spielen. Ich hab wieder zwei umeinander gelabert, ich weiß schon. Wo ist denn der Headman? Was ist denn da wieder alles los? His name's Brain Eins nach dem anderen. How tricky can he be? Schau mal aus, hier 100 %. Easy going, meine Damen und Herren. Maximale Synergie erreicht. Starke Erhöhung der Erfolgschance, wenn sie zusammen geschickt werden. Easy. Was haben wir da? Sieht aus, als wolle er spielen. Angriff des Baby-Kaijus. Locke ihn mit Futter in eine Falle. Kämpfe! Alter, wir haben 10 auf Kampf. Das wird aber denen stehen. Das ist ja bloß ein Baby-Kaiju. Gute Nachricht. Er stört die Zivilisten nicht. Schlechte Nachricht, er rückt dem Team nicht von der Pelle. Tu so, als wärst du seine Mutter. Übersetze in fließendes Kaiju. Ich glaube, wir haben verkackt. Ich habe das Gefühl, wir haben verkackt. Hätte man einen Waterboy braucht. Nicht so gut. Kopfnuss bei Laune halten, Kopfnuss finden. Ja, das lassen ma ablaufen, weil unser Fledermaus findt Kopfnuss schon. Schauen ma mal. Or I could also just track you down. Finde Kopfnuss und bringe ihn zum Verhör her. Werde nicht unvorsichtig. Ne, da müssen ma noch warten, da brauchen ma andere Optionen. Kowalski, Optionen! Kopfnuss finden. Kopfnuss bei, löse seine Rätsel drei oder es ist aus und vorbei. Dann brauchen ma jemanden Intelligenten. Mister Waterboy, bist du der Richtige dafür? Waterboy, enttäusch mich nicht! Hohes Verletzungsrisiko, das gesamte Z-Team erhält EP. Entsetzen. Hey, you guys need some wet out there? So, Helden in der Krise. Versuche den Ruheständler aufzumuntern und überzeuge ihn. Brauchen ma Überzeugungskraft, Charisma. Halte den Bierflaschen und Stühlen stand, die er nach dir wirft. Da brauchen ma Kraft und Charisma. Kraft und Charisma. Was nehmen ma da noch mit? Dann nehmen ma ihn da noch mit und dann Hammer mir brutal. Hammer mir brutal! Great, good shift. So, was haben ma da? Wir fangen mit was Leichtem an. Was ist mein Lieblingsspiel? Did you hit your head slipping on one of your own fucking puddles? Waterboy, halt die Schnauze jetzt. Löst meine drei Rätsel, dann stelle ich mich gerne. Ja, wie soll ich denn das lösen? Das ist einfach ein... Wir fangen mit was Leichtem an. Was ist mein Lieblingsspiel? Vergiss nicht, Prism verdoppelt die Werte. Ja, aber dafür müssen drei Plätze da sein. The Wolf's Inside Us. The Wolf's... Warum Inside Us? Woher wisst's denn das? Inside Us war vorhin ja schon mal eine Option, oder? Ja, ja. War ich jetzt von selber auch drauf. Genau aus demselben Grund, was der Bahako schreibt, hätt ich jetzt da auch draufgeklickt. Aber gibt's irgendeinen Hinweis? Weil das bei einer anderen Quest vorkam. Ach so, das heißt Antworten, die ich schon mal gesehen hab. Ja, schauen ma einfach mal. Staying Alive, Standing Alive, Walking Dead war nicht da. Standing Alive, Staying Alive. Ah, war's Staying oder war's Standing? Ich glaub, dass Standing war. Nehmen ma Standing. Wer war mein größter Erzfeind aller Zeiten? Mecha Man Prime. Well, a deal's a deal, Dispatcher. Come and get me. I've been waiting downstairs in the lobby for at least 30 minutes. Easy! So, ich krieg gleich nochmal. Ich bin Level 4 schon hin in einer Sitzung. So, was haben ma noch? Der hat noch einen Punkt! Intellekt, Charisma, was geben ma ihm dann noch? Jetzt haben ma langsam ein bissel viel Charisma und so, gell? Charisma nach links unten haben ma wirklich sehr viel. Ne, nehmen ma noch mehr Intellekt, das hilft ja nicht. Wir brauchen irgendjemanden Schlauen. Er ist halt ultra schlau. Passt auch richtig gut zu ihm. Deswegen ist er also social awkward. Mobility noch dazu. Schauen ma mal. Sechs ist unser Maximum und dann skillen ma was anderes. Jetzt müssen ma das da noch absitzen. Dann wird es wahrscheinlich eh gewesen sein. Schauen ma mal. Ja, Alter, da haben ma brutal. Da haben ma brutal. Schau's dir an. Schau dir das an! Look at you. Climbing the corporate ladder. Einen haben ma verschissen, ja, mei. Vielen Dank für deine harte Arbeit. Plus SDN-Medikament plus zufälliger Punkt. Was kann das? Heil deine Verletzung. Sehr gut. Und einen zufälligen Punkt. Ich hätt gern Intellekt. Charisma. Na gut. Wem geben ma das Charisma? Wähle einen Helden aus, der Charisma-Fähigkeiten upgraden soll. Eigentlich müsst ma's ja ihm geben da, gell? Wo ist denn da der Charisma? Bei sechs. Und da haben ma bei fünf. Geben ma's der Fledermausi. Fledermausi! Easy. Not only did you cut one of their dumb shit criminal buddies, you're also forcing them to work with an actual good person that wants to be a hero. I was gonna go with wet baby bitch boy, but yeah, we can go with yours. Yeah, let's go with mine. Hey, kid. Love you. Love you too, Unc. Don't fuck this up. Is irgendwie weird, wenn er das sagt, wenn man bedenkt, dass er erst so Mitte 30 is. Also der Alte. Oh. Schau dir die kleine fette Wurscht an. Hey, Mom. Hey, honey. Es is wirklich, wirklich grandios gut gemacht. Na, gibst uns noch en schönen Cliffhanger, hockt sie jetzt noch. Was is hier los? Those, they make fun of my issue, my stutter. Here. Hold the beef. It'll help. Hock dich auf den Eimer daneben. What? Can you not? It's happening right currently. This very right now. You can't? I'm concerned. I'm worried. The more you expect failure, the more likely it is to happen. I don't think you have a stutter. I think you have a confidence issue. You're worried you're gonna say the wrong thing, so you won't finish a sentence. I'm blowing your mind? What are you afraid of with the C team? I mean, seriously, what's the worst that could happen? I don't know, they call me useless. They call me, I don't know, they think I suck. See? They say that all the time. You worrying about it didn't stop a thing. So fuck 'em. Fuck me, fuck everybody. From now on, stop caring what anyone else thinks. Smells very chemical-y in here. Das is richtig gut gemacht. What you watching? Typecast 2. You spying on me? Technically, you're still on the clock. Didn't peg you as a rom-com fan. If I'm on the clock, you shouldn't be pegging me with anything, Robert. That's extremely inappropriate, especially since I'm usually the pegger, not the peggee. Noted. Well, tell me how it is. I wanted to see that one. There's still at least 20 minutes of trailers. I always forget what I'm watching by the time the movie starts. Same. You going solo? I'm a loner, Robbie. A rebel. That and I feel bad asking people to pay when I'm just gonna sneak in. The only lame thing is I can't get snacks. Floating buckets of popcorn do tend to draw a lot of attention. Ah, but I miss it. I miss popcorn. Dann kommen doch mir mit einem Eimer voll Popcorn, wie war denn das? Noch im Büro, Lust auf ein spätes Abendessen. Oh Gott! Es is wieder Bukkake-Festival! Ah! Lass mich jetzt ja nicht entscheiden, wo ich hingeh. Okay, fuck you! Okay, leck mich am Arsch! Wo ist die dritte Option? Why not both? Lass mich nachdenken. The Invisigirl is halt so eine, I can fix her, no you don't. Ich weiß, aber mir Männer san blöd. Ja, für eine Umfrage, da scheiß ich drauf. I didn't see the first one. Can you give me a recap? It's against the law for you to be watching like this. Actually, it's illegal for you to be filming. I don't need the whole thing, just enough to know what's going on. Okay. It's about this struggling actress who gets this big role from a movie star that mistakes her for his, like, Ich glaub, dass das die meisten dän. Die andere is langweilig. Then he realizes her secret, but it turns out he has a secret too, which could ruin. Ja, da guckst du! You didn't hear any of that? Yeah, no. It's probably fine, though. So, what are we, like, friends now? Or is this some sort of team-building exercise? To be fair, I thought we already were. I haven't decided yet. Ja, ja, ja. Would've been nice to know before I spent 86 bucks. I'm not gonna fuck you just 'cause you bought me a bucket of corn. Can you just be normal for, like, a second? Nein, da war ich nicht da. Nein, da war ich nicht da in dem Kino. Halt dei Fotzen. This is... Like, you first. This is nice. What were you gonna say? Was? Do you like Sour Patch Kids? I fucking love Sour Patch Kids. Cool. Me too. Dieses verschissene Spiel ist fucking awesome. Fucking awesome! Fucking awesome! So, jetzt ist die Frage, wie ich da weiter tun kann, ohne. Das müssen wir uns noch anschauen. Du und 54 Prozent der Spieler haben Waterboy zum Z-Team hinzugefügt. Das hab ich mir schon gedacht, dass das so gut wie 50-50 ausgeht. Wobei ich's ehrlich gesagt aber nicht ganz verstehe, weil der andere ist ja nur behindert. Du und 59 Prozent der Spieler haben mit Invisigirl einen Film geguckt. Aha. Ist der andere doch nicht langweilig. Du und 62 Prozent der Spieler haben Spaghetti auf Flambier geworfen. Nippelblitzer. Du und 79 Prozent der Spieler haben Blonde Blazer wegen ihres Kleids gewarnt. Du und 72 Prozent der Spieler haben den Kuss mit Blondie Blazer geheim gehalten. Du und 23 Prozent der Spieler haben das Baby Kaiju verloren. Scheiße. Du und 20 Prozent der Spieler habt alle drei Unternehmen vor Kopfnuss gerettet. Das haben wieder nur 20 geschafft, schön. Du und 22 Prozent der Spieler habt alle drei Fragen von Kopfnuss richtig beantwortet. Da sagt nochmal einer, ich les nicht gescheit oder pass nicht auf. Dein am häufigsten eingesetzter Held war Sonar, das ist ja der Stärkste. Du hast in der heutigen Schicht besser abgeschnitten als 80 Prozent der Spieler. Ich bin von Episode zu Episode wie schlechter um 10 Prozent. Du hast die Kräfte eines Helden 65 Mal aktiviert. Das kapier ich noch nicht ganz, was da damit gemeint ist, aber gut. Dein erfolgreichster Held war Sonar. Du hast den perfekten Helden für den Anruf geschickt, zweimal. Na ja, spielen wir noch eine Episode, oder? Nein, natürlich nicht. Wir spielen noch. Es ist 10:45, halt doch dei Maul. Meine Damen und Herren, das Spiel ist grandios. Das ist grandios gut. Wir haben ja mittlerweile schon in Episode 5. Es gibt übrigens acht Episoden. Und wir haben jetzt quasi bei der Hälfte. Nächste Woche Montag, kannst du mir, oder Mittwoch, je nachdem, weiß ich nicht, ob dazwischen was Neues kommt, spielen wir Episode, wo haben wir dann? 5 und 6. Und in zwei Wochen spielen wir's fertig. Also wenn das das Level also halten kann, und ich glaub, das kann's halten, leicht, das ist so unterhaltsam. Und ich hab auch das Gefühl, das ist, selbst wenn ich mein Maul halt, ist das für den Chat, für euch zum Zuschauen ganz amüsant. I love it. I fucking love it. Super nice. So. Wie schauen wir überhaupt nächste Woche aus? Oh Gott, am Mittwoch spielen mer Unmourned fertig. Gott sei Dank, dass mer, ich weiß net, wie weit dass mer in Unmourned san. Es kann gut passieren, dass am Mittwoch einfach um 9 Schluss is. Kann gut möglich sei. Übrigens, bevor sich alle schleiern, bin ich dir heit eigentlich schon mit dem Jahresmerch auf den Sack gegangen. Geh jetzt sofort da hin, kauf das. Oder das. Oder das. Oder ein Poster. Hier, Zeit is worden. Ja, das is aber ein bissel blöd. Da hab ich net nachgedacht. Ich hätt den Jahresmerch blau machen sollen, ich hab's vorher schon gesagt. Oder irgendwie anders, oder zumindest net grün, dass es da alles rausschneit. Aber das hilft ja eh net. Jahresmerch is da! Kaufen jetzt! Wie war das? Kauf mein Scheiß! So, Werbung Ende. Was ehemalige Entwickler von Ubi Heart können, wenn sie mal machen dürfen. Same mit Expedition 33, auch ehemalige Ubi Heart. Du, Ubi Heart is ja auch net zur Gaudi. Ubi Heart und die ganzen großen EA, Blizzard, Activision et cetera haben alle das Problem, haben mit bestimmten Dingen im Geld geschwommen. Dann kamen die Investoren, die Investoren schreiten nach mehr Geld und dann war plötzlich wurscht, dachte man, ob das ein gutes Spiel ist oder nicht. Das geht eine Zeit lang gut und dann zerreißt es. Und zwar alle. Alle nacheinander. Und das schot überhaupt net. Dann gängen richtig gute Entwickler, spalten sich auf in kleine Entwicklerstudios und dann kommt sowas dabei raus. Dann kommt ein Spiel dabei raus, das net peinlich is, das diverse Charaktere hat, ohne dass ich mich beschweren muss. Keine Sekunde gibt's da was zum Beschweren. Da is alles drin. Da is die typische Superhelden, wie soll ich sagen, die typische Superhelden-Message. Da jetzt grad die Diskussion in dem Chemikalienraum da mit dem Waterboy. Lauter solche Sachen. Ich glaub, es sind sogar mehrere Weiber. Da is keine einzige weiß, oder? Durch den Invisible 2C, die is weiß. Vollkommen, es interessiert auch keinen. Es ist das, was ich die ganze Zeit sag, wenn's um das Thema geht. Es interessiert keinen, wenn's mir net unter die Nasen gerieben wird und wenn's keine geistig behinderten Volldeppencharaktere sind. Aber da is net einer von den Superhelden, mir oder sonst wo dabei, der irgendwie unerträglich oder sonst was is. Blonde Blazer is weiß, ja, das stimmt. Trotzdem hab ich mich zu den anderen ins Kino eingehockt. Ihr wisst schon, was ich sagen möcht. Da müsstet ihr jetzt wirklich mit Gewalt nach irgendeiner Scheiße suchen, wo ich sag, Woke-Bullshit. Das geht doch. Geht doch. Geht so. Ich bin gespannt, wie's weitergeht. So, ich find, man hat so ein bissel den Main-Plot aus dem Fokus verloren. Es ist ja ursprünglich darum gegangen, dass der Shroud unseren Vater umgebracht hat. Wir haben ja jetzt da Dispatcher und so weiter. Da bin ich sehr gespannt, was in der vorletzten und letzten Episode passiert. Das wird wichtig. Fun Fact: Dispatch wurde unter anderem vom Erfinder von Prince of Persia mitgestaltet. Clair Obscur 33 vom Erschaffer von Assassin's Creed. Ich darf aber nicht so lobpreisend über Expedition 33 schmatzen, weil ich das genau 10 Minuten gespielt hab, wo man denkt, na, das ist nichts für mich. Und hab's dann wieder hinfortgegeben. Aber das erste Assassin's Creed oder die ersten drei Assassin's Creed und dazwischen Black Flag war auch ganz nett. Und wie hat denn das in der Steampunk-Zeit geheißen? Syndicate, kann das sein? Ich weiß nicht mehr 100%. Syndicate? Das war auch gar nicht so schlecht. Aber dann hat's halt angefangen irgendwann. Bis jetzt ist ja noch keiner schwul, oder? Ich hab nichts gesehen, ne? Aber wahrscheinlich ist die Geschichte so, wir treffen ja da die ganzen Entscheidungen. Und ich weiß nicht, wie viele Wege das parallel gibt. Mit Sicherheit hätte man Entscheidungen treffen können, dass man mir nicht mit ihrer umeinander deren, sondern mit dem Typen. Möglich. Aber du musst das halt nicht tun. Aber wenn ich dann Dragon Age Veilguard irgendwelche Videos sehe, da wo sich ein Charakter an einen Tisch her sitzt: „So, hallo, ich bin non-binär.“ Was? Kein Mensch auf der Welt stellt sich so vor, der nicht ganz dicht ist. Und was hab ich noch gesehen? Wenn man dann als Charakter in einem Dialog sie misgendert, also sie, oder wenn man sich weigert, sie so zu nennen, wie sie will, dann musst Liegestützen machen. Das ist so ein Behindertenscheiß. Also ich grad sie fix. Also, ja, Veilguard, eines der besten Spiele jemals. Ja, genau, Alter. Scheiß Veilguard, Dreck. Also, das war wirklich. Aber sie verstehen, sie glauben ja wirklich dran, diese Modern Audience, dass die ist irgendwo, die gibt's irgendwo, die Modern Audience. Diese Vollspacken, die Wert auf so einen Scheißdreck legen, die spielen nicht Computer. Das haben sie noch nicht verstanden, aber sie kriegen's grad zum Gspieren. Ein Spiel nach dem anderen failt so hart, dass es bloß noch raucht. Bei Assassin's Creed Shadows hab ich's gesagt, und das ist der neie DLC, der muss so schlecht sei. Erstens hab ich gar net gewusst, dass der DLC gekommen ist. Ich hab irgendwo ein Video gesehen, wenn ich so, Assassin's Creed DLC, bla bla bla, failed hard, und was für DLC, eingeschaut. Dann haben sie ein Kollabo mit Attack on Titan gemacht. Ich dachte, was? Da hab ich mir ein bissel sowas angeschaut, es ist so schlecht. Und das tut mir, für Assassin's Creed ist mir wurscht, das wird's nicht mehr geben so. Aber für Attack on Titan tut's mir leid, weil Attack on Titan einer der krassesten Animes ist, die es gibt. Einer der krassesten und einer der krass besten. Einfach wieder Telltale, die waren einfach so gut, das ist wahr. Ich liebe die drei Teile von The Walking Dead. Wahnsinnig gut. The Wolf Among Us war wahnsinnig gut. Was hab ich noch gespielt von denen? Was mir noch stickern tät, wäre, weil ich das eigentlich auch ganz gern mag, han Guardians of the Galaxy. Da han auch sehr viele coole Charaktere dabei, da kann das richtig gut funktionieren. Ja, aber Assassin's Creed Unity ist es bergab gegangen. Das hab ich nicht einmal gespielt, glaub ich. Guardians of the Galaxy fand ich auch stark bei TT. Bei Hako schreibt's grad, das hab ich nie gespielt, aber das soll nicht schlecht sein. Tales from the Borderlands war auch gut. Ich wir halt mit Borderlands allgemein nicht warm. Weder mit dem Universum, noch mit dem Grafikstil, noch mit irgendwas davon. Frag mich bitte nicht, warum. Das alte Tales of the Borderlands war auch gut, so traurig, dass sie die Fortsetzung verkackt haben. Das hab ich auch nicht gespielt. Shadows ist das erste Assassin's Creed, welches ich nicht zu Ende spielen werde. Da blutet mir ein bissel das Herz. Ich mein, mir tut's ja auch leid um die Leute, die Bock auf Assassin's Creed haben, aber das war abzusehen, Alter. Ubisoft ist so am Arsch, die dürfen froh sein, wenn's den Namen Ubisoft irgendwann überhaupt noch gibt. Aber das mit grinsend in die Kreissäge gelaufen. Grinsend. Und dasselbe befürchte ich übrigens bei Blizzard. Wird kommen. Ich hab irgendwie das Gefühl, da geht's bloß noch bergab. Das ist, glaub ich, das erste Mal, dass ein WoW-Add-on in einem 1,5-Jahr-Zyklus kommt. Das ist noch nie so früh gekommen. Das war noch nie so. Und das heißt in meiner Welt meistens, das ist nicht fertig, da werden Inhalte gekürzt und dann wird's ausgekratzt, damit man Spieler halten kann und damit man Geld verdient. Da bin ich sehr gespannt, wie das neue Add-on Midnight wird. Und bei Activision ist genau das Gleiche. Das neue Call of Duty ist voll im Arsch. Voll, also, das ist nicht bloß, ja, die spielen halt jetzt einmal, die eine Teil, die spielen jetzt ein bissel weniger, sondern die han gefickt, Alter. Bei Blizzard herrscht nur noch der Name und ist es richtig. Und da hab ich schon aufgegeben auch irgendwo. Was hat denn Blizzard noch für Spiele? Was möchtest du mit Diablo 4, Alter? Diablo 4 ist sicher ein Witz, das ganz aus ist. Call of Duty ist ganz furchtbar schlimm. Also, ich hab's nicht gespielt, ich weiß, wie kann ich mir nur ein Urteil erlauben, du hast die Spiele gar nicht gespielt. Ja, wenn ich aber auf der Straße geh und Hundescheiße seh, dann muss ich doch auch nicht ohne schlecken, damit ich seh, das ist, ja, das ist halt scheiße. Oder? Also, leck mich am Sack, da geht's grad so krass am Berg ab, mit denen alle, dass ganz aus ist. Und ich sag, ich garantier's dir, sie werd's alle zerreißen. Die wird's alle zerreißen, weil Modern Gaming und diese ganze Kacke und also entweder ist diese Modern Audience Scheiße, die die Spiele kaputt macht, da sitzen Leute, die schreiben Geschichten, um ihre Daddy-Issues zum kompensieren, das muss ich dann spielen und ich bin dann der weiße Supremacist, wenn ich sag, du, dei Geschichte ist einfach geistig behindert, was soll denn die Scheiße eigentlich darstellen? Und die andere Hälfte, die stopft ihr Spiel nur noch mit Geldscheiße zu, Battle Passes und hat keinen Bock mehr dann. Die breite Masse. Dann wird kein Geld mehr verdient. Dann muss man aus denen, die noch übrig bleiben und blöd genug sind, dass sie Geld zahlen, denen muss man dann das Spiel doppelt so teuer machen und dann tut man noch eine Rüstung rein für 25 Euro in ein Singleplayer-Spiel, Alter. Die haben's ja nur noch ins Hirn geschissen. Ja. Wie viele Leute spielen denn Call of Duty, also das Neue? Herr Karl Grad, das ist eine gute Frage, aber da ist es ein bissel schwierig, da nur auf Steam zum Schauen, aber es gibt eine, warte mal, steamdb.info. Schauen wir da mal. Nehmen wir doch mal als Vergleich nochmal Battlefield 6. Players right now 155.000, gedroppt von einem Peak vor 2 Monaten von 750.000. Schauen wir mal, das können wir ja eigentlich aufmachen. Dann könnt ihr mal mitschauen, wie sowas ausschaut, wenn ich das. Ist da irgendwas off, was keinen Schwanz was angeht? Nö, nö, nö. In Discord könnt ihr sowieso so und so sehen. So, machen wir so. Gut. Wie Sie sehen, sehen Sie nichts. Wo bin ich? Da bin ich. So, das ist jetzt Battlefield 6. Damit ist es übrigens, die Seite heißt steamdb.info. Da kannst du jetzt Spiele eingeben, dann siehst du leider halt nur auf Steam. Das ist eh klar, aber das ist ja wurscht. Das ist ein netter Indikator zum Sehen, wie viele Leute das Spiel spielen. 155.000 sin von Battlefield noch übrig. Angfangen hat's am 10. Oktober, das war vor gute 2 Monat, vielleicht sagen wir 1,5 Monat. Da haben wir angefangen mit 750k. Der Hype um Battlefield 6 war brachial. Das ist dann sehr schnell gedroppt, das ist aber ganz normal, egal wie gut das ein Spiel ist. Aber der Drop auf 300k aber ist um die Hälfte innerhalb von 2 Wochen ist schon hart. Der ist schon gewaltig hart. Dann ist es nochmal nach oben gegangen. Ich glaub, da ist dort Season gekommen, kann das sein? Am 28. Oktober, da ist dann Season 1 gekommen. Das hat nochmal 200.000 Leute reingeschwappt, zack, vorbei. Dann ist, was da war, weiß ich nicht mehr. Und seitdem geht's eigentlich kontinuierlich bergab. Kontinuierlich bergab. Ich mag's nicht schlecht reden, ich hab auch einige Stunden gespielt, nicht so unendlich viel, wie ich das in anderen Spiele tue, aber so. Jetzt halt haben wir noch, wie schaut's bei ARC Raiders aus? Für mich der beste Multiplayer-Shooter in den letzten 10 Jahren. Tja, so schaut eine konstante Spielerzahl aus, meine Damen und Herren. Und die Spielerzahl ist bei Release bei 264.000 und ist jetzt, gestern, bei 418. Die haben sich verdoppelt. Das ist für narrisch. Das ist für richtig insane. Und ich vergunn's ihnen so hart, weil das so ein gutes Spiel ist. So ein grandios gutes Spiel. Und spielen grad 300.000 Leute. So, und jetzt vergleichst du einmal den Namen Battlefield, den jeder, der am PC daheim schon mal irgendwas gespielt hat oder wenn's bloß Minesweeper ist, schon mal gehört hat, mit dem Namen ARC Raiders. Doppelt so viele Spieler. Warten wir mal noch einen Monat, warten wir noch einen Monat, dann wäre es fair, das zum Vergleichen, weil Battlefield läuft, seit wann läuft der Bums? Ziemlich genau seit einem Monat. Dann ist Battlefield 2, 3 Wochen älter und hat halt einfach drei Viertel seiner Spieler verloren. Was sagt uns das? Der Developer, also der Entwickler ist übrigens Embark Studios. Sieht man da, was die sonst noch so gemacht haben? The Finals, das hab ich nie gespielt, soll aber nicht schlecht sein. Das ist, glaub ich, so ein Hero-Arena-Shooter, glaub ich. Haben's gemacht und sonst weiß ich eigentlich nicht, warum da so viele The Finals-Sachen drin sind. Ich weiß es nicht. Ja, ist ja vollkommen wurscht. Aber dann haben wir das neue Call of Duty. Das ist erbärmlich, Alter. Scheiße. Absolut erbärmlich. Hä, wieso geht denn das bis November 22? Knappe 100.000. Zählt da Warzone mit, oder was ist das? Ah, okay, warte, da stehen also so Free Weekend. Oh, da wird sogar mittrackt, wann Free Weekends waren. Okay, was haben wir da? Black Ops 6 Release. Ja, genau. Da kannst du, jetzt pass auf. Da kannst du richtig schön zuschauen. Das ist Max. Es geht nicht weiter zurück wie 16. November 2022. Da hatten wir 500.000 Spieler. Steam. Ganz wichtig, ich hab zum Beispiel auch ein paar Call of Duties, hab ich nur auf meinem Blizzard Launcher. Und das wird da natürlich in Steam nicht getrackt. Ja, aber auch Warzone hab ich zum Beispiel auch über den Blizzard Launcher gespielt und nicht über Steam. Kann man das überhaupt über Steam spielen? Ich hab keine Ahnung. Ist wurscht. Ich beschäftige mich schon eine Zeit nicht mehr mit Call of Duty. Hat einen Grund. Staudi! Schau mir bitte Diablo 4 an, dann haut's die weg. Schau mir auch gleich an. Interessiert. Es ist immer spannend, sowas einmal anzuschauen. Also jetzt pass auf. November 22, da war Warzone 2.0. 500.000 Spieler. Innerhalb von 2 Monaten wieder mal Hälfte der Spieler verloren. Dann pimmelt's das ganze Jahr so dahin. Und da sind wir jetzt im November 2023. Warum ist denn da nix? Modern, boah, leck, ist das mies. Boah, leck, ist das schlecht. Der Player Count hat sich von 190.000 nur auf 190.000 gehalten, wie Modern Warfare 3 rausgekommen ist. Am 10. November 23. Lol. Dann, negative Publicity ist auch gut, ist gleichzeitig Publicity. Das neue Black Ops Sim, haben wir bei Sim, ich weiß nicht, ist mir auch vollkommen wurscht. Ist wirklich in allen Richtungen in der Luft zerrissen worden, aber trotzdem war das einfach automatisch Werbung und dadurch geht natürlich der Peak wieder ein bisschen in die Höhe. Das da war der Black Ops 6 Release. Kann man das eigentlich größer machen? Dann sieht man vielleicht mal was besser. Sehr gut. Black Ops 6 Release, der war letztes Jahr am 25. Oktober. Da haben wir wieder rauf auf 300.000. Das haben wir sogar einen Monat gehalten. Frag mich bitte nicht, warum und wie. Aber dann, ja, hoppala, was hab ich jetzt da? Und runter auf 100. Und seit Januar diesen Jahres pimmeln die bei 100.000, da waren sie mal bei 76.000. Also bei 100.000 Spieler, boah, leck, das is ja, Alter, das is ja nur noch schäbig da. 60.000. Und dann Free Weekend, das war im Oktober, wie Battlefield kemmen is, ganz a kleines Dipferl in die Höh, 30.000 Spieler. Und dann, und das is der Overkill. Und deswegen sag ich, Alter, die Firma, die wird so hart in den Arsch gefickt, dass bloß noch schön wird. Am 14. November, also vor 2 Wochen, ist Black Ops 7 gekommen. Und Spielerzahlen gängen um 500 in die Höh. 500 Leit. Zack. 100.000 Spieler. Kein Ausschlag nach oben, nichts. Ganz im Gegenteil, jetzt sind wir im Dezember und grad einmal 2 Wochen später und nicht fast, sondern ein Drittel der Leit sind weg. Über ein Drittel. Also mal so, 60.000 Spieler, 50.000 Spieler, wer das nicht ganz einordnen kann, so mit, ja, ist das jetzt viel, ist das wenig? Bruder, Call of Duty ist, glaube ich, die größte Spielemarke neben Minecraft, GTA und, kann man da noch mit reinnehmen, die Sims wahrscheinlich. Und dann Sportspiele und so weiter. Und da spielt Call of Duty oben mit. Wenn nicht fast ganz oben. Das ist mit Abstand die größte Shooter. Boglamon, Herr Fox, ja, hast recht. Es gibt mehrere so Titel, aber mit Boglamon hab ich nicht mehr so viel zum tun, deswegen fällt's mir nicht ein. Battlefield kratzt da nicht ansatzweise hin. Der Name Battlefield ist zwar bekannt, aber bis vorm Release von eineinhalb Monat hat da Battlefield überhaupt nichts zum Suchen gehabt. Ich find ja ein wenig schade, dass ich nicht weiter zurückschauen kann wie 22. Weil, wann war denn Warzone? Wann ist denn Warzone gekommen? Das hab ich ja auch gesuchtelt wie ein Behinderter. 2019, 2020 wahrscheinlich irgendwann. Da wird 500k nicht gegangen. Hat es da schon auf Steam gegeben? Weiß ich nicht. Aber egal. Es geht nur um die Kurven. Es spielen ja sehr viele Leute auf der Konsole und was weiß ich, was alles sehe. Die werden da natürlich nicht mit eingezählt. Aber diese Linie, die du da siehst, ist ein wunderschöner Richtwert, wo die Reise hingeht. Und das ist absolut lächerlich. Für Call of Duty ist das absolut lächerlich. Normalerweise müssen da 5 Millionen Leute gleichzeitig online sein. Ja, richtig gehört, Millionen. Und auf Steam müssten es dann wahrscheinlich so dauerhaft zwischen 500k und einer Million sein. So, jetzt füllen wir den Staudi noch schnell. Diablo. Oh! Ah! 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 Aber was ist das? Alles klar, brauchen wir nicht weiter drüber reden, Alter. Ah! Ah! Ja. Und ich sag's auch freiweg, wie es ist. So, ich sag mal, die ersten 4 Wochen in Diablo 4 war ich absolut Fanboy geblendet. Das Spiel ist absoluter Rotz, Alter. Das ist absolute Schrottscheiße. Da ist jetzt die Frage, was man da so anschaut, aber wahrscheinlich das und das. So, der direkte Konkurrent zu Diablo 4 ist Path of Exile 1. Was ist das da? Settlers of Kalguur. Sind das Seasons? Ich hab das eins ja schon lange nicht mehr gespielt. Necropolis League, das ist März, dann ist das Juli, das sind 3 Monate, ja. Da siehst du richtig krass. Also erstens, das Spiel ist 15 Jahre alt. Okay? Das ist mal das Erste. Stimmt nicht ganz, 13, glaub ich. Egal. Das 13 Jahre altes Spiel. Geht da zurück bis 2021. Siehst du diese Kurven? Die ist dermaßen stabil für ein Action-RPG, dass der Wahnsinn ist. Und jeder Peak, jeder Peak hier ist halt eine neue Season. Und eine Season ist, glaube ich, sehr gut besucht im ersten Monat und dann eine Season dauert 3 Monate und die letzten 2 Monate, da baut's dann ganz stark ab. Fällt dann bis da oben, bis 20.000 Spieler. Und ich hab das Gefühl, wir befinden uns grad richtig narrisch, wir befinden uns grad mitten am Ende der Saison, weil wir sehen uns am Freitag, diese Woche, Freitag nicht im Stream, dafür aber diesen Freitag in einer Woche, da geht nämlich die neue PoE 2 Season los. Season 3. Und dann geht es da wahrscheinlich ganz furchtbar schnell wieder auf 185.000. Das ist jetzt PoE 1. Schauen wir mal PoE 2. Da schaut's natürlich nicht so geil aus. Das hab ich schon fast befürchtet. Angefangen haben wir da bei 580k. Das war völlig geistesgestört für ein Action-RPG in dieser Komplexität. Völlig geistesgestört. Aber haben halt einen Hype abkassiert, weil Diablo failed. Es war dasselbe Spiel wie mit Call of Duty versus Battlefield, war das Path of Exile 2 versus Diablo 4. Die ganze Welt redt über Diablo 4, der ganzen Welt fallt auf, Bruder, Diablo 4 ist absolute Scheiße, was gibt's denn da, gibt's da nichts Besseres? Doch, hier, PoE 2. Und das droppt natürlich auf volle Kanone und kann sich dann bloß einmal bis auf 250.000 aufhieven, wenn eine neue Season losgeht. Das wird das da, Dawn of the Hunt. War der 4. April die neue Season das Jahr? Kannt sich hiegehen, gell? Das letzte Jahr im Dezember hat die erste angefangen. Die ist jetzt gegangen bis Ende August. Dann haben wir da schon wieder 350.000 Spieler. Das ist wie bei jeder Season, das hält einen guten Monat an und dann baut's ab. Und jetzt kommt dann wieder Season 4. Ich hab zum Beispiel die Season komplett auslassen, ich hab die Season komplett auslassen. Und wenn ich drüber nachdenk, mein kompletter Bekanntenkreis, der PoE spielt, auch. Der hat die beiden Seasons nicht angeschaut. Ich hab mir da gedacht, so, abhängig davon, dass ich im ersten Monat im letzten Jahr im Dezember 220 Stunden in das Spiel eingebuttert hab und das Spiel in- und auswendig kennt hab, hab ich mir gedacht, jetzt gleich die nächste Season spiel ich nimmer. Und hab dann beide übersprungen, aber jetzt bin ich wieder Feuer und Flamme und hab voll Bock. Volle Kanone Bock. Aber natürlich, 10.000 ist lächerlich. Aber nicht vergessen, erstens, das Spiel ist Early Access, ist noch nicht heraus. Updates im Zweier, sieht man da, sind sehr, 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 wie soll ich sagen, noch sehr weit auseinander. Du musst 3, 4 Monate warten, bis ein größeres Update kommt mit neuem Content. Und der Content ist noch nicht so umfangreich gewesen, muss ich ganz ehrlich sagen. Eigentlich nicht mal für meine 210 Stunden oder 220 Stunden, ich weiß nicht genau. Hätten nicht sein müssen. Ich hab mich überspielt, sag ich freiwillig, wie's ist. Deswegen hab ich auch beide Seasons auslassen. Aber am Freitag in der Woche, da greifen wir wieder an. Da machen wir einen Stream wieder, einen gemütlichen, das sag ich. Ja gut, PoE 2 ist aber EA und kostet vor allem auch was. PoE ist ja Free-to-Play, stimmt. Das sind jetzt am Tiefpunkt noch 3k mehr als bei 6k Diablo. Das ist grundlegend richtig, aber Diablo ist halt einfach ein Vollpreistitel und soll in seinem vollen Umfang da sein und PoE 2 ist noch nicht mal ein Drittel fertig. Noch nicht einmal die Hälfte fertig. Battlefield 1 war halt auch mal interessant, weil das ein gutes Spiel war. Mei, das ist halt auch schon alt, gell? Battlefield, na, da ist, ja. Gut, aber bei PoE 2 merkt man schon, ich bin ein PoE 2 Fanboy und ich red das ein bissel schön. Aber es gibt da nichts zum Tor. Also es ist nur logisch. Es ist nur logisch. Warte mal, Path of Exile 2. Es ist nur logisch, dass die Kurven so ausschaut. Da kommt ein riesenfettes Update, fast werden die Spieler wieder aufgefüllt auf über die Hälfte, was am Anfang war. Da träumt Call of Duty davon. Und dann hast du so einen Monat Content und dann lässt's nach. Weil du weißt, okay, die nächste Season ist in 3 oder 4 Monaten, das ist nicht einmal sicher, weil das Spiel in der Early Access ist, dann hör ich auf. Und die Hälfte langt's gar nicht erst an. Ich zum Beispiel. Und alle meine Späße sind, na ja, jetzt hab ich keinen Bock nicht. Aber bei der nächsten haben wir wieder so lang genug nicht mehr gespielt, somit. Schau mal, Last Epoch, das haben wir auch im Stream gespielt. Das ist natürlich Pain, gell? Das war der Release, glaube ich. 264.000. Hat, wie bei allen. Aber das ist nun mal die Kurvencharakteristik. Beim Action-RPG ist eine ganz andere wie beim Shooter. Multiplayer-Shooter, wohlgemerkt. Dann, wie bei allen ARPGs, Monat Content, plapp, und dann ist vorbei. Dann kommt da ein Update, zack, ist wieder vorbei, es kommt ein Update, zack, ist wieder vorbei, zack, ist wieder. Das ist halt der Fluch der Live-Service-Games. In denen Spiele, wenn du nicht schnell genug Content lieferst, tschüss. Ist besser, du schaust dir CS2 an. Ja, Valve halt, oder? Ja, ist der Platzhirsch, seit wir PC spielen. Seit ich PC spiele, ist Counter-Strike der unangefochtene Chef im Haus. Brauchen wir nicht diskutieren, das wird ja nie aufhören. Peak 1,8 Millionen, Jetzt gerade im Spiel 826.000. Is, glaub ich, übrigens aa, ja, Platz 1. Neben, immer. Und das Allerkrasseste is, dass Ark auf Platz 3 is, Alter. Das is wirklich grenzdebil irre. Das is Vollgas irre sogar. Gfreit mich für das Spiel, ohne Scheiß. Aber die unangefochtenen Platzhirsche seit 10 Jahren, seit es gibt, is Counter-Strike und Dota 2. Das wird ja, glaub ich, immer so bleiben. Aber dass ich Arc Raiders einen Monat nach Release auf Platz 3 seh, hätt ich niemals gerechnet damit. Absolut geil. Die Top 5 sind alles Shooter. Na, Counter-Strike is ein Shooter, Dota is ein MOBA, sowas wie League of Legends. Arc Raiders is ein Third-Person-Shooter, Battlefield 6 is ein First-Person-Shooter, das sollte jeder wissen. Where the Winds Meet, das hab ich beim Asmongold einmal kurz gesehen, da weiß ich ehrlich gesagt nicht so hundertprozentig, was es ist. Schaut irgendwie ein bissel aus wie ein MMO. Gar nichts für mich. Dass PUBG da wirklich immer noch irgendwo in die Top 10 umeinander gurkt, das ist mir wirklich ein völliges Rätsel. Source SDK-Based 2007, da weiß ich nicht, auf was das basiert, warum das da ist. Was Bananascheiße soll, weiß ich auch nicht. Marvel Rivals hab ich kurz gespielt, bin ich zu alt dafür. Bongo Cat. Co-op Meowtiplayer, was ist denn Bongo Cat, Alter? Das ist wieder irgend so ein behindertes Krypto-Drecksspiel. EA Sports, natürlich FIFA, GTA 5, Call of Duty und das ist auch so krass, dass Baldur's Gate 3, ein ultra umfangreiches, komplexes Rollenspiel aus der ISO-Perspektive oder ja, mehr oder weniger, dass ein Singleplayer, eigentlich Singleplayer, seien wir uns ehrlich, wer spielt das schon stundenlang Multiplayer? Kein normaler Mensch, dass das immer noch 50.000 Spieler hat, ist absolut gestört. Ist absolut gestört. So, und zum Abschluss. Es wird nicht einmal mehr gelistet, ne? Was ist denn das? Price History. 20er. Ah, Price History hier 23 Euro. Das wird nicht einmal mehr gelistet. Gibt's das überhaupt noch? Ich hab keine Ahnung. Da spielen so wenig Leute, dass es nicht getrackt werden kann. Keine Ahnung. Da hier 397 sind, es gibt immer noch 397 Lost People, Alter, die nicht verstanden. Ja. Ja, die gibt's alle. Da gibt ja ein paar, die musst einfach, ein kleiner Teil musst zurücklassen. Das hilft nicht. Foxler schreibt, krasser ist, dass das Ding von 2023 halt noch immer dabei ist, obwohl es kein Live-Service ist. Stimmt, kommt auch dazu, Herr Foxler, hast du absolut, es geht um Baldur's Gate, nehme ich an. Skull and Bones wird binär angezeigt. 0 und 1. Hat geheißen, die 2 noch viel Spieler. Das schau ich jetzt auch noch schnell. Kingdom, na, kann ich nicht. Ist ein Singleplayer-Spiel. Ich mein, ja, gut, das ist Baldur's Gate, ne, okay. Ja, aber der Umfang in Baldur's Gate ist halt nochmal fünfmal mehr wie in Kingdom Come. Wie viele Spieler haben die? Wird auch nicht angezeigt. Warum wird das nicht angezeigt? Selbiges wie bei Ubisoft, wird da nicht angeschaut. Warum nicht? You must be signed in to watch, follow, wishlist. Wieso sieht man das bei manchen Dingen nicht? KCD 2 hat 17.000 Spieler, das ist für ein Singleplayer-Rollenspiel, das schon fast ein Jahr alt ist, ist das richtig okay. Ja, wenn Rockstar nicht bald liefert, geht's mit denen auch bergab. Na. Na. Hat irgendjemand da herinnen auch nur die geringste Ahnung, warum's ihr kein GTA 6 kriegt? Also, erklären wir's für Vierjährige. Stell dir vor, du machst einen Limonadenstand an der Straße auf. Ja. Und der geht richtig gut, weil du, was weiß ich, am scharfen Eck stehst. Da fahren in der Minute fünf Autos vorbei und mindestens eins bleibt stehen und so weiter. So. Und alle sagen: „Alter, wo ist denn Limonade 2?“ Dann sagst du: „Ja, kommt schon.“ Und dann nimmst Limonadenstand 2 und stellst ihn gegenüber auf die Straße. Und wunderst dich dann, warum du nicht mehr Geld verdienst. Glaubst du, Rockstar ist dumm oder was? Die verdernen sich geistig behindert mit GTA 5, wieso sollten die ein 6 machen? Die haben alle Zeit der Welt. Alle Zeit der Welt, Alter. Solange jeder denkt, wird gut, dann Aktien hoch. Und das ist das Nächste, um was es geht, ja. Natürlich. 28.000 Leute spielen, Landi 25, bin zufrieden mit meine Farmerspätzl. Ja, das werde ich nie verstehen. Na, der Landi ist so, ja. GTA Online war zu gut, ja. Was heißt, ob's gut ist oder nicht, das kann ich nicht beurteilen. Ich hab's nach 2016 nie wieder gespielt. Aber ja, anscheinend ist das der Nagel im FOMO-Herz der jugendlich Dummen. Und da wird Geld reingebuttert ohne Ende und ja, Und Rockstar wird sich sehr genau überlegen, wird die GTA 6 launchen und so weiter und so fort. Ich glaub net, dass man mir eine besonders brachiale Kampagne und Singleplayer-Gschichten kriegen, sondern eher so, ja, passt schon, mei, war halt GTA. Aber die ganze Online-Geschichte, da darfst du mol Gift drauf nehmen, dass das von vorn bis hinten durchmonetarisiert ist. Und zwar volle Kanone. Da kannst du dir mal sauber den Finger in den Po draufstecken. Das sag dir ich. Es gibt kein krasses Spiel, das krasser gehypt wird, jemals. Da ist Cyberpunk ein Scheißdreck dagegen, da wird Witcher 4 sowieso ein Scheißdreck dagegen, da wird, was kann noch gehypt werden? Das Einzige, was mehr gehypt werden darf, war wahrscheinlich Minecraft 2. Und das ist gleichzeitig das Einzige, was noch größer failen kann wie GTA 6. Schau nochmal bei Skull and Bones und geh seitlich auf Charts. Bin ich blind? Wo? Warte mal. Na, das ist Kingdom Come. Wo waren, was? Skull and Bones? Da, wenn man auf das Ingame, das ist halt wirklich, du musst, das ist halt nur Hardcore, Alter. Ja. Skull and Bones Zahlen, Alter. Du musst dir vorstellen, Ubisoft ist da dahinter. Das ist ein riesen Milliardenkonzern. Die haben Werbung gemacht ohne Ende. Das Spiel kennt auch jeder Zweite. Oder hat schon mal davon gehört. Und dann schaffst du's nicht, mehr wie 2600 Leute auf Steam in dein Spiel zu kriegen. 10 Jahre Entwicklung. Gut, kann man so nicht sagen. Ich glaub, dass das Spiel fünfmal gelöscht worden ist und wieder von vorne angefangen worden ist. Jetzt mal so Obacht. Was wollt ich jetzt noch schnell nachschauen? Ist immer wieder gut. Ja. Absolutes Singleplayer-Spiel. Wird jetzt dann 15 Jahre alt. Kannst du fassen, dass Skyrim 15 Jahre alt ist? Kannst du fassen, dass der Trailer von The Elder Scrolls 6 schon wieder 7,5 Jahre her ist? Der Trailer. 7,5 Jahre. Todd! Where the fuck is Elder Scrolls 6? Damn it! So! Jetzt mach ich nochmal. Skyrim ist doch in die letzten 15 Jahre sechsmal released worden, oder? Ja! Und warum? Weil's Leute spielen, weil's ein gutes Spiel ist! Die ersten Gameplays von Skull and Bones ganz am Anfang sahen halt noch richtig gut aus. Ja, da merkst du, dass das nimmer das gleiche Spiel ist. Also das ist ganz komplett was anderes ist. Das Patch hat, glaub ich, auch aktuell einen Hype, weil's richtig gut ist. Schau noch bei GTA 5 oder GTA Online. Ist mir jetzt nicht wurscht, spielen wahrscheinlich 5 Milliarden Leute. Haben wir eh vorher in der Liste gerade gesehen. Freunde der Sonne, Freundal der Sonne. Jetzt ist Viertel nach 11. Was hat denn Minecraft jetzt noch? Gibt's das auf Steam? Ich weiß nicht, ob's Minecraft auf Steam gibt. Das war Assassin's Creed Black Flag, der erste Skull and Bones Trailer. Es hätt zumindest so ausgeschaut, ja. Dummsuff Sepp! Wieso bist denn du nicht angezeigt? Was ist da los? Danke für deinen ganzen Godentent. Es hilft mir grad bloß durch eine schwere Zeit. Press F für Community and press Triple F für die Mods. Danke für alles. Herr Dummsuff Sepp, du hast 45 Monate hier drin verbracht. Du bedankst dich bei gar keinem. Herzlichen Dank. Ich sag herzlichen Dank. Kuss auf die Nuss, was auch immer los ist. Durchbeißen. Und jetzt gehen wir ins Bett. So sieht's aus. Lassen Sie sich nicht unterkriegen. Meine Damen und Herren, wer's immer noch nicht da hat, Zeit darf jetzt langsam einmal werden. Ich kümmer mich jetzt noch ein bissel um Annex. Das Flak baut sich nicht von selber, leider Gottes. Und dann sag ich Dankeschön fürs Zuschauen. Dankeschön fürs Zuschauen. Dankeschön für die Donations. Danke für die Resubs. Haben wir eine neue Mitgliedschaft gehabt? Ich glaub heute nicht. Ausnahmsweise mal nicht. Press Triple F für die Moderatoren, Press Okta F für die Stefanie. Vielen Dank an jeden, der sich was aus dem Shop genehmigt. Kuss auf die Nuss. Es war mir ein Fest. Mir sehen wir uns am Micke mit Unmanned. Und da spielen wir's fertig, egal wie weit dass wir sind, weil ich dann keine Lust mehr hab. So, und jetzt schleichen wir uns ins Bett. Friends of the Jahresmerch. I wish you the very best. Please come good into your bed and have a very well sleep. And we see us the day after tomorrow. Was is wirklich übermorgen auf Englisch, the day after tomorrow? Gibt's da koa scheeners Wort? Haben se da nix Besseres erfunden wie des? Ich weiß aa net. Erwin Müller. Bis Mittwoch, 20 Uhr, habe die Ehre. Habe! Geschmackig. Tschüss, okay, bye.